ohne dass ich hinschau. Ja, natürlich. Grüßet Sie widder daheim, Timmy Boy. Ich sag, du hast das net gesehen. Und dann bequemen wir uns, bis YouTube sich bequemt, dass ich mich selber hören kann. Dann weiß ich, dass mich wahrscheinlich jeder hören kann. Und dann sag ich schön brav Hallöchen alle miteinander. Aber irgendwie hat YouTube schon wieder einen Schlaganfall, weil da schon wieder 28, 29, 30. Alles klar. Es dauert also 30 Sekunden, bis YouTube kapiert, hey, der Fettsack im Internet möchte ins Internet. So schaut's aus. Timmy Boy, Popomann. Hashtag Hobby! Na, halt, stopp, stimmt nicht ganz. Hock! Meine sehr verehrten Damen und Herren, es ist erneut Zeit, um 20 Uhr am Montagabend sich hinzulurren. Und wir spielen die Woche aber was Gemütliches. Das ist gut. Ein gemütlicher Ausklang der Season 8. Wobei nach der Sommerpause ja Season 8 immer noch nicht so ganz klar ist, sondern erst nach dem Horror-Oktober. Oder auch nach dem November eigentlich, wenn man's genau nimmt. Weiß auch nicht. Jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen rein. Das war asozial. Timmy Boy! Ich sag, ich hab das schon gesehen. Goddammit! Ich weiß nicht, wie du das machst, aber ist ja wurscht. Habe die Ehre an den Fahrer, an den Sascha, an den Forest Squad, an den Fabel, an wer war denn das? Das war der Bayer Tom. Kriminalfeier. Mehr als für deine 15 Monate wirst du mir nicht, habt's du letztens schon wieder kaputt gemacht. Hat nicht lang gedauert. An den Haustür, an den Bösel, an den Skulls, an den Laser, an den Anonym, an den Dominik, an den Bavarian Dream, der mir schon wieder einen verdammten Roman schreibt, den ich jetzt einfach zu faul bin zum Lesen. Na doch, jetzt servus, wirklich viel Spaß beim schönen atmosphärischen und gemütlichen Game. Hoff, du und der Chat und alle anderen haben viel Spaß und genießen den Stream. Ich kann dir genau sagen, wann's wieder abbiegen. Wenn's gespannt, dass Englisch geschmatzt wird und Deutsch zum Lesen ist. Genau dann biegt die Hälfte wieder ab, sagt so: „Ich kann nicht.“ Merci für dein Resub. Herr Stahlinger, merci dir, Selbstspieler, merci dir. Schluss jetzt, ich bin noch nicht fertig mit dem Grüßen. An die Anuta, an den Flo, an den Biegler, an den Proxy, an den Skulls, an den von hinten, an den Colin Faas, an den Herrn Baumgartner, an den Römerberger, an die Königin Elsa, an den Domi, an den Carina. Das ist das Allerwichtigste. An den Fabel, an die Leichtrauschkugel. Und jetzt muss ich ein bisschen scrollen. An den YBO, der ganz oft gespammt hat, F5, bei wem der Stream nicht startet. Das kann tatsächlich sein, das kann ich beim nächsten Mal ausprobieren, aber das hab ich am Mittwoch ja schon wieder vergessen. Ob man da vielleicht 10 Sekunden, nachdem der Stream gestartet ist, einfach mal auf F5 drückt und das geht dann auf einmal. Who knows? Who knows? Whose nose? My nose? Your nose? I don't fucking knows. So. Was Englisch? Ich bin weg. Da siehst du's wieder, Anonym, musst du. Der Winter da! Musst du bei dem Spiel vorher die Firewall ausmachen? Die, glaub ich, hat sich die letzten Freitag von selber ausgemacht. Mit der, wie heißt die Firma? Ich hab nicht so viel mitgekriegt davon. Ich hab auch die Memes am Anfang nicht so ganz verstanden. Und dann wurde es mir erklärt. Bugel, merci dir, Wendando, merci dir, Pitt, merci dir. Fleischbalkon, den haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Der ist ein guter. Fleischbalkon, der wird nicht alt. Ja, der Fleischbalkon, der wird nicht alt. English, what does he say? What he says. Foxy, ist schon wieder Trivia-Zeit, oder was? Du solltest neben Noob-Minuten auch noch Englischunterricht für bildungsferne User anbieten. Shit fucking car. Schönes, funkelndes Auto. Um einen der ältesten Witze und ältesten Comedians in diesem Land zu zitieren. Alex, merci dir, Foxler, merci dir ebenfalls. Jetzt erstmal gemütlich Bier schauen nach dem weiten Wochenende. Oh, Weidendorf war, stimmt. Haben wir mir auch geschmeißt. Was da wieder los? Timmy Boy, ich meine Donations sagen schon, jetzt Schluss mit dem Schund. Schluss mit dem Schund. Magic. Was ist Magic? Mein Mic, nein, aus, pfui. My egg is not the English from the yellow. Sí, señor. My egg is not the English from the yellow. Mein Mic, merci dir. Schluss jetzt. Herr Gensel, auf die nächsten, oh, leck, ich glaub, mit 71 Monaten bist, glaub ich, in die fünf längsten Leute dabei. Der Einzige, der vor dir ist, ist der Chris und der Dani, den wir nie wieder gesehen haben seitdem, glaub ich. Er ward nie gesehen. Er hat das Abo abgeschlossen und dann hat er sich gedacht, ja, das ist Lifetime-Abo, Alter. Ich schau nie wieder zu, halt dein Maul, Fettsack im Internet, aber weiß ich nicht. Merci für 71 Monate, das ist wirklich narrisch. Herr Gensel, Kuss auf die Nuss. Herr Dockner, aber wie soll ich die Sommerpause überleben ohne die? Ja, das hör ich öfter jetzt, ja. Seit 7 Jahren. Arbeitstag gehabt. Muss auch mal sein. Was ist da wieder los? Flo, merci dir. Der meinige, der Chris, hat heute Geburtstag und einen schlimmen Arbeitstag gehabt. Könntest du ihn ein bisschen aufmuntern? Hey Chris! Welcher Volltrottel geht denn an seinem Geburtstag in die Arbeit? Sag selber! Hä? Sag! Sag selber! Sechst den Fehler selber, den du gemacht hast! Hä? Chris! Was hast denn da wieder gedacht? Und wenn dein Chef sagt, am Geburtstag kriegst du nicht Geburtstag, kriegst nicht frei, dann sagst du einfach: „Dein Maul, du Huren! Dein Mama hat Geburtstag“, und dann laufst du einfach davon. Und wenn er dann was sagt, dann gehen wir vors Arbeitsgericht. Wie wir wissen, bin ich nicht bloß der Bergdoktor, sondern auch gleich noch Richterin Birgerin Salisch. Ah, ich regel den Shit dann schon. Alles Gute zum Geburtstag. Wie alt wer mer? 14? Oder was is da los? Dani, merci für dein 50er. 50 Monat, genauso gstört. Da is einer mit 11 Monat, das is aa gstört. Wer freiwillig für die Scheiße hier Geld zahlt, dem is sowieso nicht zu helfen. Is nicht zu helfen. So, du gehst af dein Turm und schaust und i geh zündeln. Ich bin echt, ich bin gspannt, weil ich sag das, wie es is, ich weiß so gut wie nix von dem Spiel. So gut wie nichts. Aber es hat über 70.000 positive Bewertungen auf Steam. Das muss ein unglaublich gutes Spiel sein. Es is ein Story Game. Bin ich gspannt. So, wen hab ich jetzt da alles übersehen? Luki, Kuss auf die Nuss, Tanz der Wolf, merci. Wer is denn jetzt er schon wieder? Das war net der, wo ich mein, der kommt nämlich normalerweise erst am Schluss. Da, es is er. Eich alle midanand. Witz. Treffen se zwoa Ärzte am Friedhof, sogt da oane: Biste du weng da Inventur? Ich les nochmal in etwas klarerem Deutsch vor, weil die Alte, die das vorliest, die kann das überhaupt net. Grüß dich alle mitenand! Witz! Treffen sich zwei Doktor am Friedhof, sagt der eine: Bist du da zwecks der Inventur? Ja, gar nicht mal so schlecht. Ja, gar nicht mal so schlecht. Hab ich auch schon kennt. Herr Austrian as always. Kuss auf die Nuss. Wem erzähl ich das? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Außer Schluss. Normalerweise tust du das aber am Schluss vom Stream, so kurz bevor ich abhau. Deswegen war ich mir jetzt nicht ganz sicher. Hab ich nicht gescheit gesehen. Herr Klinke, merci für deinen Resub. Herr Kaldron, merci für dein Ding. Steff, merci für dein Zehner. Two-Face, grüß dich zurück. Timmy Boy, Magie. Lucky, Tanz der Wolf, Daniel, Skulls and Lace, da haben wir das aber noch mitgekriegt. Gesichtsgrätschen, Kuss auf die Nuss. Wölfchen, 16 Monate. Hold my Mai Tai. Wie kommst du auf Mai Tai? Ihr habt's beide 41 Monate drin. Die YGS Squad. Danke euch. Herr Klinke, merci dir. Gesichtsgrätschen, merci dir. Wer ist denn das wieder? Hallo, ich bin's, ein Bot, und ich werde vom Birger benutzt, um monatlich Geld von PayPal abzuziehen, um diese Donations und Abos zu zahlen. Ja, muss den Bot canceln. Das war der Alex, der ist einfach ein neues Mitglied worden, der ist nicht angezeigt worden. Das retriggere ich jetzt einfach, weil ich's kann. Und weil das Lied so schön ist. Löwensepp! Habe die Ehre, Birger, ist fucking schöner Stream. Hackelberger, so ist recht. Und was? Schnittlenbrot. Ich weiß nicht, Alex, irgendwie mag mein Alert, mag die nicht. Ich weiß nicht, was da los ist. Kriegst die privat zurück, pass auf. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Alex, wenn er mitmacht. Kriegt net frei am Geburtstag. So. Hanuta! Oder, schönen Gruß aus der Spätschicht. Mein Gott, wie lang soll ich euch jetzt noch vorpredigen, dass du mal zum Chefi gehst und sagst, schieb doch mal deine Scheißschicht sonst wohin? Schichtfleisch, ja. Schichteln, nein. So schaut's aus. Hanuta, danke dir. Sinomorph, merci dir, 46 Monate. Schönen Gruß aus der Spätschicht. Also, hoppla, ich hab mich vertan. Sinomorph soll einem das sagen. Hanuta hat geschrieben, weil der Stoschi abwesend ist. Cap! Wo ist der Stoschi? Wenn der Stoschi fort ist, geht alles am Bach runter. Der Tomatenmark! Da hätte man aber auch kreativer sein können. Zum Beispiel der Tomatenhack. Der Tomatenhack-Tour. Marke! Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss. Merci dir für deine Mitgliedschaft. Natürlich war ich schon wieder. Hab gestern den Zeitungsjungen verprügelt, denn wer austeilt, muss auch einstecken können. Hast ihn runtergeworfen mit seiner eigenen Zeitung, das musst du machen. Wenn er vorbeifährt mit dem Radl und wirft er so wie bei den Amis die Zeitung so hin, dann wirfst du es unterm Laufen und wirfst ihm einfach wieder zurück zwischen die Sporen rein. Dann kriegst du von mir eine Halbe. Komm ich persönlich vorbei bei dir, trinken wir eine Halbe. Wenn wir das auf Video kriegen. Sag ich, wie's ist. Sag ich freiwillig, wie's ist. Komm ich vorbei. Herr Gonzales, merci dir. Habe heute erste Ernte eingefahren. So früh schon, dann hast du aber Autoflower. Glaub ich. Hast du da, Mister Weedy Gonzales, haben Sie da Autoflower stehen? Weil meine, glaub ich, fangen grad erst so halb so, na, bin mir nicht sicher, so, ist schon Zeit zum Blühen oder nicht. Dann können wir da ein paar gar nicht Würstel lassen. Ich hab ein paar Tage nicht gealst. Also ich hab am Wochenende Vollgas gealst, so viel muss ich sagen dazu. Der gestrige Tag hat nicht existiert. Deswegen schwitze ich wahrscheinlich auch wie eine Drecksau. Immer so, es ist immer dasselbe. Im Sommer ist einfach schwierig. Sommer ist einfach schwierig, den ganzen Winter da wieder ausgenüchtert und im Sommer, ja, weiß nicht, was es ist. Weiß nicht, was ich da, nein, Fotos, aber, was? Nein, Fotos, aber Indoor. Also, ja gut, da kann man's ja doch ein bissel regulieren dann, wann die zum Blühen anfangen, wenn's groß genug sind. Nehm ich an, so viel Ahnung von Indoor hab ich nicht, ich hab es zweimal draußen angebaut. Einmal legal, einmal nicht so. Aber es ist lang her, ist verjährt. Sprengi schreibt, Karöttchenbauer, Real Gurkerl, Tomatenmark, Vegan Squad oder was? Braucht's ein eigenes T-Shirt oder was? Ah, apropos, sonst vergiss ich's wieder. Heut hab ich ausnahmsweise mal kurz geschaut. Heut ist versandkostenfrei. Wer irgendwas braucht, hier, Vollbier Squad für den Urlaub oder sonst was. Ich glaub, die ganze Woche ist versandkostenfrei. Sparst du einmal am meisten, wenn du bloß ein T-Shirt kaufst oder irgend sowas. Ne? Das ist mehr wie 20 Prozent, du. 20 Prozent! Okay, der steht nicht mehr auf, wenn ich fertig bin. Hashtag alles für Birger. Was, was, was? Ach so. Bin ich gspannt. Auf Video, los geht's. Kumm ich vorbei, trinken mer a halbi. Ja, Sebi Einer hat recht, wo Likes, Alter, wo? Was für Likes? Ich hab noch gar nix do. Ich bin einfach nur da gesessen und hab mich wieder mal mit Resubs zuscheißen lassen. So, Timmy Boy, Kuss auf die Nuss, Willy Gonzales, hab dritt, nein, hab ich noch gelesen, Timmy Boy, okay, das steht nimmer, hab ich auch noch gelesen, Peter, merci für den Euro. Hab dritt, bin gespannt auf das Spiel, letztens erst Visage und Madison angeschaut, da ich eh nix seh da kann, weil ich das Bandel gerissen hab. Ab auf en schöner Stream. Herr Peter! Erstmal gute Besserung, Kuss auf die Nuss und mit Visage und Madison ist das natürlich nicht zu vergleichen, ist kein Horrorspiel. Mag ich hoffen. Timmy Boy, ich nemm a Cap. Für das Video, wo du den Bossbot unter die Sporen einwirfst und es sackigt, kriegst du eins. Kriegst meins, kriegst mein Prototyp, kriegst. Und los. Der steht da oben. No, no shit. Mister Grave! Schluss mit der Donaterei! Freunde, scheiß mir um 12 Euro, ist wurscht. So, Schluss jetzt, Leute. Seriously, wir spielen jetzt. Wenn wir fertig werden, hast du schon mal auf die Uhr geschaut, oder was? So, jetzt muss ich sowieso, ich hätt a Viertelstunde vorher aufs Spiel draufdrücken sollen, weil durch den Game Pass muss ich jetzt 28 Mal Sachen anmelden und keine Ahnung was für eine Scheiße. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Bitte lehnen Sie sich zurück. Wir spielen heute Firewatch. Was ist Firewatch? Ich weiß ehrlich gesagt auch nicht so genau. Man lauft sehr viel umeinander. Ich weiß nicht, ob da recht viel passiert, aber es ist einfach ein story-driven Game. Leider Gottes werden wir sehr viel lesen müssen, weil es auf Englisch ist. Ich tue mir mit dem Verstehen recht leicht, weil beim Schmatzen bin ich jetzt nicht so der Hit, aber das Verstehen ist okay. Und ich hab die deutschen Untertitel schon eingemacht und bitte lehnen Sie sich zurück. Das wird was Gemütliches, glaube ich. Hoffe ich. Ah, wir haben noch 2 Wochen. Wir sehen uns noch diese Woche und wir sehen uns nächste Woche noch. Und Mittwoch in einer Woche ist der letzte Stream. Haben wir einen Blödschmarrn rein, und was es ist, und dann bin ich einen Monat nicht da. Bis 2. September, Montag, geht's wieder weiter. Aber dann so, dass du sagst, gibt's das nicht. So, jetzt pass auf. Wo muss ich hin? Ich hab keine Ahnung, bin schon wieder halb im Urlaub. Nein, bin ich nicht. So. Ah, halt, stopp, Donations müssen wir ausmachen. Die müssen wir ausmachen. Kuss auf die Nuss natürlich an alle. Checkt das Game aus. So, ja, kann man das mit Gamepad spielen? Ich hab die letzten Wochen so viel Elden Ring gespielt, dass ich mit dem Controller, glaube ich, einigermaßen unterwegs bin. Was ist da? Der Sonntag, Ruhetag. Birger, hab donated, aber kam nicht an. Hoffentlich wenigstens das Geld. Was? Oh, holy shit, tatsächlich. Sonntag, Ruhetag, lese ich vor, merci für den Trifidi. Servus aus dem Frankenland. Als Feuerwehrler bin ich natürlich heute das erste Mal nach der Mini-Pause auch wieder live dabei. Hey, so nicht, Alter. Du warst ja quasi ein halbes Jahr lang fort. Stand 31.12.21 in Deutschland, 23.977 Freiwillige Feuerwehren, was? 1100 Berufsfeuerwehr. Und dann ist noch ein Hashtag gekommen und dann war's nicht mehr wer. Ich hab's noch gelesen. Kuss auf die Nuss. Wenn du schon mal wieder extra live einer bequemst. So schaut's aus. So, jetzt müssen wir mal kurz, wo hab ich denn den Controller wieder hingehietet? Hä? Okay, hat sich erledigt mit dem Controller. Hilft eh nicht, die finden nicht. Wo ist denn der? Willst du mich verarschen? Der kann nicht weit sein! Liegt wahrscheinlich wieder ums Eck, ist wurscht. Hast du Elden Ring DLC inzwischen durch, Birger? Nö. Ich hab die ganze andere Map hab ich durch. Aber mit dem Endboss wollte ich mich nicht auseinandersetzen. Einmal hab ich mich damit auseinandergesetzt und hab mir gedacht, bis in Phase 2 komm ich relativ stabil, um das kurz anzuschneiden, relativ stabil, aber in Phase 2 denkt man so, ach Gott, ich mag's mir nicht antun, das dauert so, und ach, leck mich. Der Motivationsfaktor kommt schon irgendwann wieder. So, Schluss mit Elden Ring. So schaut's aus. Das tun wir jetzt. Campo Santo. Wer immer das ist. Alex, merci für den 12,50. Bleib, wie's bist, du geile Sau. Ich streng mich an. Schwitzen du wie Sau. Nicht geil. In Zusammenarbeit mit Panic Inc. Ist doch ein Horrorspiel. Boulder, Colorado. Wo ist Colorado? Haben wir wieder bei GeoGuessr. Schon Kanada, oder? Das ist das Einzige, was ich weiß. Wir haben einen Firewatcher in Kanada. Im kanadischen Wald. Du siehst Julia. Ist das eine Scharfe? Ist das eine Scharfe? Sag's mir. Bernie, nein, den hab ich nicht durchs Fenster gejietet, den Controller. Das weiß ich sicher. Du siehst Julia. Muss ich jetzt interagieren mit Julia, oder was? Hallo? Ach so. Okay, ich mein, das ist eine Intro-Animation. Ich sehe Julia. Hallo Julia, ich schau auf dich. Da gehst her. Okay. Sie ist ungefähr in deinem Alter, Ende 20. Sie unterhält sich mit gut gekleideten Professoren und Studenten von der University of Colorado Boulder. Du, Henry, bist mit deinen Kumpels einen trinken. Du gehst zu ihr. Oh, jetzt wird's gut. Zeigen wir jetzt gleich, ob wir ein guter Charakter sind oder nicht. Was ist jetzt da los? Alex, hab ich schon gesehen. Schluss jetzt mit Donaten. Das müssen wir lesen. Ich lese euch ja alles sauber in feinstem Hochdeutsch. Okay. Schon wieder super aus. Ich bin betrunken. Also, was ist dein Hauptfach? Du Scheiß, gut. Pokerfeeling. Da, was nehmen wir da? Ja, du bist im Besoffenen kein Mensch. Nein. Just no. Du siehst gut aus. Du siehst gut aus, antwortet sie unbeeindruckt, okay? Du siehst nicht gut aus. Du hast jetzt schon einen Kater. Was?, entgegnest du ihr verwirrt. Du könntest bestimmt einen Cheeseburger vertragen, sagt sie. Alter, die Frau ist zum Heiraten. Das ist jetzt schon gemein, wie ist die Frau ist zum Heiraten, Alter. Du, wennst bummvoll zu einer Alten hingehst und sagst, du schaust gut aus, und dann sagt sie, du schaust gut aus. Du bist eh schon bummvoll, kannst einen Cheeseburger, magst einen Cheeseburger? Brudi, fall ich auf Knie, sag ich, hier, das war's. Sie winkt einen Kellner heran. Eine Woche später seid ihr zusammen, sag ich doch, da schau hin. Beste, Alter. Kannst du sofort Heiratsmaterial. Nein, heiraten ist nicht gut, Kinder. Lasst euch von einem Pro-Gamer sagen, heiraten ist nix. Das ist nix. Und für alle, die verheiratet sind und meinen, das ist gut, mark my words. So. Klickt ma drauf. So, was? Das ist die Vorgeschichte jetzt da so, oder was? Oh. Objekte benutzen. Ah, tu mal Steuerung. Na, so nicht. Ah, Geräusche, Untertitel haben wir drin. Ja, German, blablabla, Hide Interface. Nein, brauchen wir nicht. Steuerung. Da mit dem Mausempfinden, die kannst du gleich mal auf 20 runterfahren. Da krieg ich jetzt schon, da krieg ich Neppi-Leppi einfach bloß vom Umeinanderschieben. Da krieg ich immer noch Neppi-Leppi. Was ist denn da wieder? Das ist nicht, weiß ich nicht, was da mit den Leuten los ist. Und der muss gleich mal oben auf 5. Kriegst du einen Vogel. Muss man da schießen oder so? Naja, das ist schon angenehmer. So, muss ich drücken? Muss ich da? Hallo, ich bin bummvoll, hat's geheißen. Objekt benutzt. Ja, Rucksack, den nehm ich. Bavarian Dream. Colorado, ein Bundesstaat im Westen der USA, zeichnet sich durch eine vielfältige Landschaft aus trockenen Wüsten, tiefen Schluchten und den schneebedeckten Rocky Mountains aus. Ich hätte ja wissen können, ist nicht der South Park in Colorado? Das hätte ich wissen müssen, dass es nicht Kanada ist. Ja, ich bin ein Vollidiot. Egal. So, da ist ein Pickaxe. Da steigen wir natürlich ein mit einem Bummvoll. Was muss ich denn tun? Haben wir einen Questmarker oder sowas? Kann ich sprinten? Nein, kann ich nicht. So, ah ja, da schau her. Hab ich gewusst, dass es unserer ist. Einer mit dem Rucksack. Wie schaut das jetzt aus? Fahren wir mit zum Arbeiten oder was ist da los? Ihr seid schon gut ein Jahr zusammen. Sie macht dich wahnsinnig. Es ist toll. Kann man jetzt so oder so verstehen. Ihr zieht zusammen in eine Wohnung nahe der Universität mit Blick auf die Berge. Ihr trinkt Bier auf der Dachterrasse. Heiraten. Eigentlich trinkt ihr überall Bier. Ja, heiraten, Alter. Das Leben ist schön. Julia möchte einen Hund. Ich weiß, ich seh grad so, bloß dass ich kein Firewatcher nicht bin, aber das ist alles schon, die Parallelen sind erschreckend. Und Julia stimmt nicht, aber egal. Julia möchte einen Hund. Kriegst du! Da gibt es einen verwahrlosten kleinen Beagle. Julia verliebt sich sofort in ihn. Sie möchte ihn mit in den Unterricht nehmen. Es gibt auch einen bedrohlich wirkenden, aber sanftmütig blickenden Schäferhund. Den nehmen wir. Wenn Julia diesen Hund ausführen würde, könnte ihr nichts zustoßen. Er ist ein imposantes Tier. Schäferhund namens Mayhem natürlich. Dann nehmen wir einen Schäferhund. Was ist denn ein Beagle gleich wieder? Müsst ich sehen. Gut, über die Schäferhund, da geht nix drüber. Nix drüber. Her mit dem Schäferhund. Mayhem ist ein großartiger Hund. Er tollt gerne mit dir im Park herum und begleitet Julia beim Joggen. Er ist zu groß, um ihn mit in die Universität zu nehmen, aber Julia liebt ihn dennoch. Oh, auf das, schau, so bin ich. Hab ich wieder nicht drauf aufgepasst, dass sie ja den in die Universität mitnehmen möchte. Oh, nimmst den Großen, den kannst du nämlich nicht mitnehmen, das ist die bessere Wahl. Mayhem ist ein Freund, ein Kind und ein Haustier in einem. Oh, oh. Wir sehen uns zwar nicht, aber oh, oh. 1979, da war die Welt noch schwer in Ordnung, glaub ich. Ihr unterhaltet euch auf der Dachterrasse. Es ist Sommer, es ist 9:30 abends und die Betonwüste unter euch glüht immer noch. Was hältst du von Kindern?, fragte sie. Okay, tschüss! Das Bier schmeckt aber heute auch rein. Ich muss schnell holen. Also, rauchst du eigentlich? Nein, ja, ich hol schnell Kippen. Tschüss dann. Kinder? Arschlöcher. Die sind nicht sehr schlau. Oder zu irgendwas nütze. Ich meine, ob wir welche haben wollen. Ein paar kleine Dummköpfe. Na, das wäre nicht schön. Eines Tages, wozu die Eile? Ja, Option 3. Option 3, wo? Na, Mann, niemals! Ist behindert! Hast die Blech gesoffen, oder was? Eines Tages, wozu die Eile? Es hilft nicht. Mehr kann ich nicht. Ihr Blick schweift ab in Richtung der Berge. Uns bleibt ja noch genug Zeit, oder? Alter, wir waren mal Ende 20. Muss klar sein. Dir vielleicht. Wo ist die? Oh no. Mach dir keine Sorgen, bitte. Oh no. Oh no. Mach dir keine Sorgen, beruhigst du sie. Du sagst, sie habe den Körper einer Erstsemesterin. Das haben meine Eierstöcke nicht mitbekommen. Tut sie deine Bemerkung mit einem Lachen. Ich schwör's dir bei Gott, ich hab eine ganz finstere. Eines Tages, in Ordnung? Gut, eines Tages, sagt sie. 6 Monate später hältst du an einem Sonntagmorgen im Bett um ihre Hand an. Fehler! Fehler! Oh Gott, ich hab a ganz furchtbare, oh mein Gott. Mir glanzen jetzt schon! Hashtag Fettnapferlbirger! Herzlichen Glückwunsch! So, da sin mer jetzt. Warum sin mer da, wissen mer net. Keine Ahnung, wo sin mer da? Irgendwo im Wald. Grafik is schön. Das is schön. Oh, Musik is auch sehr entspannend. Jetzt vergessen mer das einfach wieder, was mer grad gelesen haben. So, was haben mer da? Thorofare Trailhead. Ich weiß nicht, was Thorofare heißt. Keine Feuerwerker? Nein. Do not forget to check in. Nein, das sowieso nicht. You're in their country. Oh. Barely, das is natürlich nix. Thorofare Trail is not recommended for inexperienced hikers. Ja, ich bin, schau mich an, ich bin der Wandergott und das is quasi die Karten. Hashtag Map. Ja gut, dann stapfen mer, da is ein Briefkasten, kann man da was machen? Nein. Sehen mer mit unsere Fussis. Das is geil, wenn mer schon so durch den Wald gehen, das is stabil. Stabil. Na gut, dann steppen mer mal. Ich hab keine Ahnung, was mer da müssen, aber wahrscheinlich einfach mal freiweg der Nase nach. Ja, natürlich wird's wieder schwarz vor der Nase. 1980. Es ist Donnerstagabend und Julia hätte schon seit 4 Stunden zu Hause sein sollen. Sie ruft nicht an. Du machst dir Sorgen und wirst immer wütender. Sie kommt nach Hause, als du schon im Bett liegst. Hast du einen anderen Ozipfel? Sag's. Sie ist nicht wirklich betrunken, hatte aber offenbar einen schönen Abend. Ihr streitet euch, als sie ins Bett kommt. Du wirst sauer, du ignorierst sie. Ja, mir werren grantig. Sie tät uns ignorieren. So. Wie sauer. Du bezeichnest sie als rücksichtsloses Arschloch. Leck mich doch! Stell dich nicht so an! Du bezeichnest sie als egoistisch. Sie weiß, dass du es ernst meinst. Es verletzt ihre Gefühle. Okay. Arschloch. Julia zeichnet immer noch gerne. Aber schon 1981. Sie zeichnet die Pflanzen, die sie erforscht. Sie zeichnet alle Orte, die ihr besucht. Sie zeichnet dich. Du spannst deine Muskeln an wie He-Man. Du tänzelst herum wie ein Victoria's Secret Model. Ja, He-Man. Mehr so der He-Man. Ja, hier. Du siehst toll aus. Jawohl. Wie der Chef selber, deswegen geh ich auch so durch den Wald. Ich seh toll aus. Guter Button. Um Gottes Willen, wo haben wir jetzt? Okay, jetzt wird schon wieder Nacht. Gespeichert wieder. Na gut. Interessante Art und Weise, eine kleine Vorgeschichte zu erzählen. Warum haben wir mich da? Haben wir mich schon immer Firewatcher? Waren wir nicht am College? Man wird doch nicht nach dem College und nach dem Studieren wird man doch nicht Firewatcher in irgendeiner Scheißbude. Two Forks. Was haben wir da? Fire Lookout. Feuerwachturm Two Forks. Noch 13 Kilometer. Muss ich jetzt da 13 Kilometer durch den Bums da durch? Leertaste, drüber jumpen. Kriegen wir hin. Ja, schön. 1982. An Sommerabenden geht ihr gerne mit Mayhem spazieren. In der Stadt ist ein Festival. Es zieht Besucher von überall her an. Einer von ihnen versucht, euch mit einem Messer auszurauben. Mayhem! Was? Lass nix übrig. Mayhem läuft weg. Für was hab ich den Schäferhund ausgesucht? Verdammter Hund! Schreit Julia. Sie ist aufgeregt. In Stresssituationen stottert sie schnell. Du stellst dich dem Angreifer entgegen und polier ihm die Fresse! Er verpasst dir eine Schnittwunde am Arm, aber du prügelst ihn krankenhausreif. Du fühlst dich nicht sonderlich stark. Du heulst Rotz und Wasser, bis die Polizei aufkreuzt. Das kann man mal verstehen, wenn ich mit dem Messer angegangen wär, das ist schlecht gealtert 2024. Muss ich jetzt einfach auch mal so sagen. Julia schlägt vor, ab jetzt einen anderen Weg zu nehmen. Stimmst ihr zu. Hier möchtest du auch nicht mehr spazieren gehen. Von da an spaziert ihr am Fluss entlang. 1984. Eure Arbeit kommt der Nachwuchsplanung in die Quere. Oh. Weil jetzt da. Julia wird ein Job in Yale angeboten. Yale liegt im 3000 Kilometer entfernten Connecticut. Sie wäre dort stellvertretende Fachbereichsleiterin. Sie möchte umziehen. Du auf keinen Fall. Du überredest sie, das Angebot abzulehnen. Du bist einverstanden, wenn sie pendelt. Ja, was pendeln? Was 3000 Kilometer pendeln? Was hast du da wieder gedacht? Ja, überred mer. Keine Ahnung, ich verdien so viel, ist eh wurscht. Ja, und Hund wo? Gute Frage. Ist der Hund wieder zurückgekommen? Das ist eigentlich die wichtigere Frage. Ich überrede sie. Du sagst ihr, dass ihr dann keine Kinder haben könnt. Sie entgegnet, das sei Unsinn. In Klammern, sie hat vollkommen recht. Na, hot's net! Was is des für Bullshit? Du kriegst doch keine Kinder, wenn sie 3000 Kilometer in der Woch fort is. Was is was? Weiber, Alter. Sie fragt, ob du hier bleiben würdest, wenn sie den Job annimmt. Du sagst ja, auch das ist Unsinn. Des is wiederum schon Unsinn. Wieso kimmt dann net in Frage, dass mer mir do mitziehen nach Yale? Was arbeit mer mir? Aber sie beschließt, den Job nicht anzunehmen. Oh, jetzt wird's dann unzufrieden und dann geht alles am Bach. Ja, ja, also Mitte 40 fangen's dann an so mit, ja, hätt ich mal net, mit dir fetten Klumpen am Arsch und was weiß ich. 1985. Julia soll nach einem Vorfall in Boulder beurlaubt werden. Sie ist ausgerastet, weil ein Kollege sich Bücher von ihr geliehen hatte, die sie für ihre Forschung benötigte. Sie konnte sich nicht mehr daran erinnern, dass sie ihm die Bücher zwei Tage zuvor mit Freunden geliehen hatte. Aber jetzt war klar, so, jetzt geht's wieder ab hier. Man fand sie weinend im Treppenhaus. Du findest, ihr solltet vielleicht mit jemandem darüber reden. Ihr macht Macaroni und versucht es bei einer Flasche Wein zu verdrängen. Mit der Biervorgeschichte muss ich sagen, jetzt haben wir einfach sexuell, jetzt wird kein Bier mehr gesoffen, sondern Wein. Das hilft nicht. Es funktioniert! Ihr schaut euch Dallas im Fernsehen an und schlaft auf der Couch miteinander. Sehr schön! Eine Zipfin. Okay. Ich bin jetzt hier im Lager. Ich hab ein Tagebuch. Hello. Tagebuch nehmen. Tagebuch öffnen. Okay. Mayhem wird langsam alt. Oh. Er bekommt graue Haare auf dem Rücken und tollt auf euren abendlichen Spaziergängen nicht mehr herum. Ihr geht mit ihm zur Bar, um Freunde zu treffen. Es kommt euch so vor, als hätte sich nichts geändert. Julia kehrt zur Universität zurück. Aha, is das so eine, die wieder 15 Semester umeinander studiert und keine Ahnung was und die, ja, jetzt mag ich aber von mir Weltreise machen, weil keine Ahnung. Ja. 1987. Julias Zustand, das ist genau das, hab ich gemeint. Julias Zustand verschlimmert sich. Sie kann sich im Unterricht an nichts mehr erinnern. Ihre Forschung liegt in Scherben. Sie fährt ohne Grund mit dem Auto in die nächste Stadt und muss von der Polizei nach Hause gebracht werden. Sie ist am Boden zerstört. Sie wird dauerhaft krankgeschrieben. Genau gewusst, dass es so weit. God damn it! Jetzt wient der Hund auch noch. An manchen Tagen ist sie die Julia, die dich als Trottel bezeichnet und eure ungeborenen Kinder als kleine Dummköpfe. An anderen Tagen hast du es mit einer Fremden zu tun. Sie zieht dich ins Bett, um Liebe zu machen. Nach 5 Minuten gerät sie in Panik, weil sie glaubt, ihr Vater steht an der Tür. Okay, falls ich mir weit. Du erzählst ihren Eltern von ihrer Krankheit. Ihre Eltern sind niedergeschmettert und fliegen schon bald regelmäßig aus Australien zu ihr. Wie kommt's nach Australien? Eine Weile lang besuchen eure Freunde euch und bringen kleine Geschenke zur Aufheiterung mit. Ihr Zustand verschlimmert sich weiter. Ja, aber so alt, dass wir dement sind, is jetzt aber noch nicht. Du verbringst deine Tage damit, dich zu Hause um Julia zu kümmern. Du zählst die Sekunden zwischen den zwei wöchentlichen Besuchen von Julias Pfleger Daniel. Er meint, Julia sollte woanders wohnen, damit sie rund um die Uhr betreut werden kann, in einem Heim. Der Gedanke beschäftigt dich über die nächsten paar Monate. Du beschließt, dass sie in einer Betreuungseinrichtung besser aufgehoben ist. Du bist fest entschlossen, dich selbst um sie zu kümmern. Mag ich den nächsten Textabschnitt überhaupt sehen und mitkriegen? Frühe Form von Demenz, kann man Mitte 30, weil die haben ja jetzt da mit, die waren Ende 20, jetzt haben wir Mitte der 80er, dann haben sie so Mitte 30, kann man da schon Demenz kriegen? Helch! Es gibt viele Helche, aber das hier ist meiner. Kein Helchschrei? Schade. Es ist unglaublich schwierig. Ja, das ist ja immer schön, sehen, die Sachen vorzulesen. Am schlimmsten ist es, wenn du sauer auf sie wirst, weil sie mal wieder versucht hat, selbst zu kochen. Du kannst nichts ohne sie tun und sie kann nichts ohne dich tun. Wenn sie sich schlafen legt, bleibst du noch ein paar Stunden wach. Du trinkst auf der Dachterrasse. Im Sommer schaust du Baseball, im Winter Basketball. Auch dabei trinkst du. Aha. Du verlässt nun öfter das Haus, nachdem du sie ins Bett gebracht hast. Beim ersten Mal machst du dir Sorgen, sie könnte aufstehen und herumlaufen, während du weg bist. Du stellst einen Stuhl vor die Schlafzimmer. Du vertraust darauf, dass sie tief und fest schläft. Es ist ja der erste Fehler schon, dass du weggehst. Das ist ja das. Und ja, war Hirsch, sehr wahrscheinlich. Du gehst immer wieder in dieselbe Bar am langweiligen Ende der Pearl Street. Es ist nett dort. Nach und nach vertraust du dich der Barkeeperin Sheila, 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 Sheila wahrscheinlich an. Es hilft dir, alles zu verarbeiten. Du kommst mehrmals pro Woche erst um 1 Uhr nach Hause. Du freust dich auf diese Abende. Oh oh. 1989. Eines Abends gerätst du in eine Alkoholkontrolle. Du hast über 1 Promille und verbringst die Nacht auf der Polizeistation. Du überlegst, es zu verheimlichen, erzählst es dann aber deiner Schwägerin Susan. Julias Eltern nehmen den nächsten Flug von Australien. Der Zustand eures Hauses macht sie fassungslos. Sie teilen dir mit, dass Julia ab sofort bei ihnen wohnen wird. Du widersprichst nicht, du willst sie bald besuchen. Ein paar Wochen vergehen. Der Sommer steht bevor, du siehst eine Stellenanzeige in der Zeitung. Ah ja. So wär ma wahrscheinlich dann Firewatcher. Du nimmst den Job an. Okay, wenigstens is keiner gestorben. Okay? Dann is nur halb so deprimierend. And here we are. Betritt den Feuerwachturm. Also, wer net weiß, was a Firewatcher is. Ich hab's aa net gewusst, sag ich dir, wie's is. Ich hab gemeint, man is da in Kanada. Weiß aa net, die ganzen Bettel erinnern mich irgendwie so hart an Kanada irgendwie und diese fetten Wälder und so. Is halt dann in Colorado, hier fette Berge, riesendrum Wald, und in den 80ern hat man da dann auf en hohen Berg so alle paar Kilometer oder paar hundert Kilometer so Türme gebaut und da is dann den ganzen Summer einer rumgehockt und hat einfach nur geschaut, ob's brennt. Und wenn's brennt, gibt er Alarm. Und ich glaub, sowas is a Firewatcher. Ich weiß net, die han wahrscheinlich aa sowas wie a Förstner und kümmern sich um en Wald und so Krampf. Wär ma fast an der Tür vorbeigegangen. Aber ich glaub so, das is so dei Hauptding und dann wohnst du da so. Hätt ich Bock, in dem tiefsten Wald in der Nacht zum Wohnen, da kannst mich so am Arsch lecken, Alter. Ah, geht schon, geht schon. So, schau ma gut. Funkgerät, wollt ich grad sagen. Ey, kann ma den Tannenzapfen nehmen? Gib en Zapfen, den nimm ich. Was kann ich mit dem da? Gib en Zapfen, fallen lassen, untersuchen. Two Forks Tower, this is Thoroughfare Tower. Come in. Kontaktiere deine Vorgesetzte per Funk. Ah ja. Was ist das da? Kartentisch. Ah, ich wollt den werfen. Nein, den legen wir wieder hin. Vielleicht brauchen wir ihn noch. Who knows? I know you're there. Your lights are on. Ja, bist dort. Was, die seht mich. Hallo? Linke Umschalttaste halten, Funkgerät aktivieren. Also muss ich unten bleiben. Ah, ja, okay. Hallo? Dialog, achso, okay. Linke Umschalttaste loslassen mit Delilah. Delilah! Hello? Whoever this is? Ich hoff, ihr kennt das anständig lesen, gell? Das passt. I'm Delilah. Delilah. Yeah, that's what the guy said on the phone. So, what's wrong with you? Excuse me? People take this job to get away from something. Okay, so ja, das stimmt. What's wrong? What's wrong with you? That's a great idea. Go ahead. Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now. 2 Tage haben wir für die 13 Kilometer gebraucht, wären wir nicht dahin. Fine, then can I, like, sleep forever? Sure, buddy. Okay, now go ahead. Was? Jetzt soll ich mich ins Bett einlegen, oder was soll ich jetzt da? Ein außergewöhnlicher Geist. Wenn das ein Horrorspiel ist, Leute, dann scheiß ich euch vor die Füße. Das sag ich dir, was ist. Ich hab jetzt da gar keinen Bock drauf. You're just gonna wait me out on this? Ugh, fine. But I'm gonna take a second here and have a guess about you. Oh. Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods. Das ist überhaupt kein Bullshit-Reason. Right. Welcome to the job. Interessantes Intro. Ich hätt was sagen sollen. Ja, ich hab's nicht kapiert. Tatsächlich, schreiben wir jetzt da unser Bier hin, oder was? Morning, Henry. Well, I guess good afternoon. You probably slept like a rock. Anyway, there's still a few hours of daylight to get some work in. I can see you at your desk, so call me when you're ready. Wo bist du? Wo kannst du mich sehen? Antworte auf den Funkruf. Wo ist denn Funk? Funk, Funkgerät da, okay. Dann Shift halten. Shift. Ich habe wohl verschlafen. Alter, wenn schon finster wird, das ist aber total. Hey, sorry, guess I slept in. You got a relaxing, what, 14 hours of sleep? Whew. Linke Anzeige übersehen. Yeah, Jesus. Kann sein. This is what, 6? 6:45. Haben wir mit der Uhr herin? Don't worry about it. That hike puts everyone out of commission for a day or two. But now that you're up, let me quickly get you acquainted with the job. Ist ja überhaupt nicht wahr, was sie gesagt hat. There's a thing in the middle of your room with a round map on it. Do you see it? Round Map. Ist da, Kartentisch, ja. I can see it. Ich muss wieder, ja. Okay, yeah, I see it. Kartentisch melden. This is the Osborne Firefinder, invented in 1914 by W.B. Osborne? You use this to spot, you guessed it, what the fuck? What is it? Nothing. You use this to... Oh, fuck me! Good God. Okay. Haben wir wohl Zeit können? Traumtänzerin, Kuss auf die Nuss, danke dir. Wie geht's, wie steht's? Ich bin grad angestrengt. N Kompass benutzen. Fireworks? Was? Fireworks? Wo? Wo sind die Fireworks? Where the fuck are fireworks? I need you to confirm. Do you see them? Na! Ach, da hinten ist nur ein Turm. Das ist, ey, ich kann deinen Turm sehen. Hey, I can see your tower. Yeah, great. I'm north of you. Those fireworks are west of you. Was, west of you? Da Fireworks? Es sagt da irgendwer, bin ich blind oder ist da auf dem, ich sehe kein Feuerwerk. Da, da! Okay, ja, bestätige. Whoa. That's not legal, right? No. You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof. Is that really my job? Your job is whatever I say it is. Look, the closest ranger is like 2 days away. Go down there and set 'em straight. Soll ich meine Fäuste einsetzen? Kann ich Ihnen einen Strafzettel ausstellen? Ich kann heute nicht gut maßregeln. Do you think you can handle that? Ja, freilich, ja, ey. Easy there, Dirty Harry. Well? Get going. You'll probably need a rope to get down the shale between you and the lake, if I remember right. There should be one in the supply box on the way. Hol dir das Seil aus der Versorgungskiste 306. The code is 1234. It's actually that for all of them. Der Code ist 1234, sehr sicher. Secure. Shut up. Also gut. Ich seh uns, ich seh mi und Delilah schon vegeln. Ich sag's, wie's ist. So, Staatsforst für kein Bra. Versorgungskiste 306. Wo ist die? Ich nemm einfach meinen Rucksack. Geht das nicht? Ja. Mit den Wickert. Wo ist denn Versorgungskiste? Da han Rags. Nein, das ist nicht, was ich such. Thermoskandel. Manly Thermos. Ja, gut. Ich find's nicht. Du bist verheiratet, Birger. Ja, aber mei Holdi liegt im Koma irgendwo in Australien umeinander. Was erwartest du? Kann ich mich irgendwie ducken oder so? C, V, nein. Ich find die Versorgungskiste 306 nicht. Ich sag das, was ist. Also ist die am Weg. Okay. Dann machen wir das so. So. Ja, da werden wir. Kann ich was sagen? Nein. So, gute Frau. Wo ist die? Die ist da hinten gleich wieder. Okay. Dann kriegen wir schon. Was auch immer jetzt da hat. Aber gut. Irgendjemand hat geschrieben, die ist am Weg. Skull and Lace, ich vertrau dir. So, Karte lesen. Map! Wie soll ich denn das jetzt bewerkstelligen? Direkt westlich ist der Bums. Wir haben da unten Two Forks und müssen wir da links oben, ich kann's nicht lesen, kann man da irgendwie einzoomen? Ah ja. Müssen wir nach Cache 306 zum Lake Trail wahrscheinlich, hä? Warte mal. Tut das zeigen, wo ich mich hindreh? Na. Was bedeutet dann der Pfeil da nach rechts oben? Na, ist ja wurscht. Wir gehen mal den Kompass raus, wir gehen mal nach Westen. Sprinten kann ich nicht. Hochhalten, orientieren. Naja. Schau, N, Kompass wegstecken. Steuerung. Kann ich irgendwie sprinten oder so? Nein. Du musst nach Westen, folge dem Weg, dann kommt die Kiste. Ja, ja, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Ich bin schon. I'm on the way. I'm on the way, guys. Guys. Das Einzige, was mich jetzt schon wieder ein bisschen stresst, ist, ich kann nicht sprinten. Tut denn so? Ich sag's euch, das, wenn ein Horrorspiel ist, scheiß ich euch vor die Füße. Ich bin auch davon ausgegangen, dass auf der Map das meine Blickrichtung ist, aber ich geh ja grad straight Richtung Westen und jetzt ist die Blickrichtung, nein, das ist das Viereck gewesen von Two Forks Lookout. Ich hab auch gemeint, das ist die Blickrichtung, aber ich hab ja nach links geschaut. Es ist so schön beruhigend, erinnert mich ein bisschen an The Hunter. So, ist das da die Kisten 306? Ja. Da muss was drin sein. Da ist wieder zugesperrt. Komm ich da überhaupt rein? Versorgungskiste. Ich habe die Kiste gefunden. Gibt es viele davon im Wald? Wie war noch gleich der Code? 1, 2, 3, 4. I found the supply box. Da hinten ballern sie. So, welches dämliche Arschloch fährt in den Wald und schießt da ein Feuerwerk ab? Kann man das etwa sagen? Ja, easy, first try. First try. Gibst mir das Soal. Kümmere dich um das Feuerwerk. I'm on my way, dude. So, da hammer Karten, Informationen. Macht er das jetzt automatisch? Karte aktualisiert. Was hammer da? Nachricht. Untersuchen. 1.1.86. Ron. Hey man, guy couldn't take it, so I locked up his lookout and put some stuff in the box. Found one of those bars you liked. Hiking into the park, but let's get fucked when I'm back. Was? Haben sich die wieder zugesoffen da, oder was? Und Müsliriegel, den nehmen wir auch mit. Fallen lassen, untersuchen. Essen, den iss ich jetzt, weil sonst weiß ich auch nicht, was ich damit tun soll. So, und was haben wir jetzt auf der Karten abzeichnet? Naja, ob mir das so unfassbar viel hilft, weiß ich nicht. Da unten ist aber das Medizinrad. Na egal. Wir gehen jetzt einfach mal in Richtung Feuerwerk und sagen wir denen Tannenzapfen anzünden, Tannenzapfen. Ja, das ist eine gute Idee. Feuergranaten. Ich geh jetzt einfach mal da lang. Ich schätze, das geht. Ist das das Knaggerzen von den Bäumen oder ist das wieder irgendein R? Langsam, schneller. Oh, schau hin. Man kann doch sprinten. Bloß auf R. H, A, R, G. Das werden jetzt nicht so viele Leute von euch sein, aber die Leute, die in der Realschule so um die 2000er waren, die kennen vielleicht Frau Hagenburger noch, die hat das ja so gesagt. Was haben wir da? Baum mit Krallenspuren? Okay, den werden wir melden. Hey, there's a tree out here that's been ripped to hell. And? Don't you think that's, you know, like, disconcerting? Henry, there are 500-pound grizzly bears out here. They sharpen their claws on trees. We don't have grizzlies in Colorado. People killed them a long time ago. Well, in the Thoroughfare, they hunt people, they kill people, they bury their bodies, and then come back weeks later to eat them because they prefer rotten meat. People just disappear. Don't you think that's disconcerting? No, Henry, that's life. Ja gut, wo's recht hat, hat's recht. Seilhaken! Haben wir schon gesehen, haben wir schon gesehen. Den werden wir wahrscheinlich brauchen. Abhang, sehr steil. Ja, dort dann ein Seil bauen. So. Okay. Lass mich raten, wenn wir jetzt da unten am Feuerwerk sind, ist keiner da und es ist stockfinster. Wir haben lustige kleine Stressstumpenfüße, schau hin. No, no, no! Oh. Da bist hin. Bei der Höhe bist hin. Wennst rückwärts runnerfallst. Aber wir haben unseren Ehering noch dran. Das war ein wichtiges Detail, Kinder. War ein wichtiges Detail. Kletterunfall melden. Aua. Hey. What the hell's wrong with you? My rope snapped coming down the shale slide. You didn't break anything, did you? No, I think I'll make it. Well, be careful, for Christ's sake. Vorsichtig soll ich sein. Das ist genau das Gleiche, wenn die Eltern früher gesagt haben, beim Essen: „Kack dich ja nicht an.“ Und dann, wenn du dich angekackt hast: „Ich hab's dir ja gesagt.“ Ja, weil ich's absichtlich da hab, oder was? Schließen, ein perfekter Ort zum Campen. Ja? Na, wieso kann ich jetzt, jetzt kann ich nichts mehr melden. Wieso kann ich nichts mehr melden? Weiß ich nicht. Da, hier, Bierchen. Der hat er nicht fallen lassen. Aufräumen, halte E. Ja, dann räumen wir das zusammen. Na klar, muss ich jetzt da jede Dosen einschieben, oder was? Wollen wir noch mal was melden? Nein. Oh, Rucksack. Rucksack. Hoffentlich hat jemand seine Hoteladresse drin vergessen. Machen wir doch gleich einmal. They left their packs tied up here. The idiots down at the lake? Yeah, them. I just found where they're hanging out. Was soll man das jetzt sagen? Lagerfeuer, kann man melden. Oh, look, they decided to have a campfire too. Das ist eine gute Idee mitten im Wald. They color-coded the fire danger signs in case people were illiterate. But I guess that doesn't take into account just plain stupid, does it? Manche Leute sind einfach brunzbehindert. Oh. Oh, shit. Ferreter Irish. Oh, Zeit, rückfällig zu werden. Für später aufheben. Halte E. Natürlich hebe ich mir später auf. Ist ja klar. So, hier, Feuerwerk, das nehmen wir gleich mit. Machen wir so, Feuerwerk melden. Found the fireworks. They didn't even try to hide them. Well, confiscate them. Die nehmen wir mit. Konfiszieren! Und das Bierchen aufräumen. Mehr räumen wir nicht auf. Ich bin ja nicht, was das eh was ist. Ja, aber was genau soll ich jetzt tun? Was genau soll ich tun? Bierdosen melden? A bunch of empty beer cans. They threw them all over hell. Are you fucking serious? Yeah, sure am. People are just the worst, aren't they? They're not great, no. Weißt, ich hab schon auch irgendwann einmal irgendwas irgendwo hingeschmissen, aber ich wirf doch nicht 25.000 Dosen Bier in den Wald rein. Das tu ich doch nicht. Was bin ich für ein Trottel? Keine Ahnung, ich geh jetzt einfach mal weiter, vielleicht ist da noch ein Feuerwerk, ich sag nix. Mal schon finden. Oh, hier muss ich. Oh! Aubizwack! Den meent man natürlich schon. I found a bra. A bra. A nudie pyromaniac. Remain professional. Hallo. Den darf ich mir jetzt als Hut aufsetzen und dann darf ich mal vorbeischauen. Hab ich den jetzt mitgenommen? Nein. Lauft da Madonna. Uh, das Hoserl liegt da umeinander. Achtung. There are panties. Panties. There are what? I don't want to say that word again. Ja, geh, so schlimm ist es jetzt auch nicht. Da liegt da die Unterhose umeinander. Recht hat's. So, was ist jetzt da los? Wer sind die Hamdauer? Haben wir nochmal noch ne, oh. There's a, oh. Ja, Zwartsbartdepp. Da sind zwei nackte Frauen. Ja, das erste Mal vergiss es. Das, ja, sagen wir's eh, ist ja wurscht. There are two naked ladies out here. Can you handle that? Come on. We will see. Naked ladies, same as anyone, but there's, you know. Two? Yeah. I know this will be tough for you, but try to pick Lustigerweise, wenn's zwei Typen sind. Ground and do your job. Okay. Ja, ich geh ja eh schon. Das ist wahrscheinlich ein See. Da hinten, Hans. Was dun die mit Knicklichter umeinander düdeln, oder was ist mit denen? Hey, Sie! Teenager, sind Sie betrunken? Hey, ihr verdammten Gören! Hey, hey, you fucking kids! Fucking kids! Fucking fatso! Leave us alone! Hey, du ekliger Fettsack, lieber. Ich schwimm gleich außer und tauch euch eine Viertelstunde, ihr zwei Rindviecher. So, Musik aus. Full stereo. Whoa, hey, put that down. Nein, wirf's ins Wasser, du behindertes Rindviech. So, hier, Wasser fallen lassen. Blub. You asshole! Den kannst du haben. Light another firework and it won't be your stereo I wreck. Oh, fuck you, psycho! Yeah, fuck you! You'll fucking pay for this. You can't just harass girls in the woods. Let's get out of here. Ich kann nicht. Hat mich da jetzt eine Ente ausgelacht, hab ich das richtig gesehen? Hat mich da jetzt eine Ente ausgelacht, hab ich das richtig gesehen? Hey, that go okay? Ja, wie wird's wohl gelaufen sein? Der nicht ganz sauber macht, ein Feuerwerk zündet über den Wald und sagt zu mir, ich bin ein Fettsack. Alles gut, das ist erledigt. Ich hab eventuell ein bisschen übertrieben. Nein, nee, das ist erledigt. Ja, ist aber halt, nee, das ist aber auch nicht alles gut. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Oh, there you are. It went fine. It went fine. Ja, geht so. More trouble. Good. Ja, genau, die darf eh keiner finden. Du kannst nicht einfach Mädchen im Wald belästigen. Was? Ja, und jetzt? Geh wieder heim, oder was? Was ist das da? Wegweiser. 0,6 Miles, da lang. Oh, ich geh da lang. Los geht's. Das war jetzt meine Aufgabe, oder was? Okay. Ja, gut. Ist okay. Lauf ich davon. Hundertprozentig passiert irgendwann eine Scheiße. Ich hab also ein bissel das Gefühl, also laut How Long to Beat und laut ein paar Aussagen von euch, soll das Spiel ungefähr 4 Stunden dauern. Wenn man nicht jeden Scheißdreck durchsucht und umeinander pimmelt ewig. Das dät genau sich auf zwei Streams ausgehen. Und ich hab so ein bissel die Befürchtung, wobei ich jetzt schon ein bissel hooked bin, so, weil ich hundertprozentig, das mit die zwei Mädels passiert noch irgendwas. Wenn ich da dran denk, dass das Ding 70.000 positive Bewertungen hat, dann geh ich davon aus, dass da irgendwelche ultranarrischen Sachen passieren. So, I have a bit of a confession to make. Confession to make. I got a confession to make. Wo ist denn? Look, I was drunk last night when I welcomed you to the job. Yeah, well, you're not the first boss to be guilty of that. I know, I know I can get a little pushy, you know, putting you on the spot about why you're out here and stuff. Na, am Schluss ist das die Julia, Alter. Das ist keine große Sache. Ja, Alter, chill mal, jeder ist mal bummvoll. I'll keep that sort of a thing to a minimum. Anyway, let me know when you get back to your lookout. Ja, okay. Also müssen wir wieder heimziehen. Oh, jetzt kommt er wieder. Gewitter in der Nähe. Sieht man das auf der Karte? Gut, ist eine Zeichenkarte. Wie soll man's? Donner melden! Hey, I heard some thunder. Yeah, I've got eyes on a storm out to the north. Well, that's bad, right? Because of the lightning? It just means we'll be busy. Hurry home and Try not to get hit by lightning. Na, man glaubt, daheim so weit war's net. Ich wurde als 9-Jähriger vom Blitz getroffen. Was? Ich weiß nicht, ob mir wirklich eine Wahl bleibt. Oh, jetzt hab ich nix gesagt. Lass mir a wenig Zeit. Was is da, Höhle? Eine Bärenhöhle? Okay. Verschlossene Tür melden. Was ist in der Höhle? Mit dem Echo der Höhle spielen. Was ist in der Höhle? What's in this cave down here? In Thunder Canyon? Thunder Canyon? Hey, I didn't name it. But in the cave, I don't know, rocks? NFS tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So. Kann ich net weiter reingehen. So I say, fuck it. You're a grown man, you can go where you want. Great. Used to go caving with someone back in Colorado. She loved it. Might be great to explore it sometime this summer. Well, that could be fun. Obviously, be very careful. Okay, mir gehen jetzt den Trail da nach Süden auf. Okay. Ja, wird schon hiehauen. Wird schon hiehauen. Oh, antworten. Ah, Hilfe! Seem that dangerous. Whoa, whoa! Ah, no! Henry! Seriously, it's completely fine in here. God damn it. Depp is er auch noch. Warte mal, kann man da rumwalten? Ja. Zefix, das Spiel is zu leise. Gut, dann muss ich lauter machen. Kann man den Dialog lauter machen? Muss ich Sprache da schon. Oder? Das is in Ordnung. Schauen wir mal, ob man ein bissel was merkt. Sehen wir gleich. Was is denn jetzt? There's some guy out here. Ich warne euch von dieser scheiß behindert Horrorspiel. Wait, he's looking at you? Is he doing anything else? I don't think so. Henry, there's something someone should have told you about this area. What is it? It's outside. Come on. The whole thing. And people come and go as they please. It's madness. Yeah, yeah, okay. I get it. Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun. Ich sag's euch, ohne Scheiß, ich hab keinen Bock jetzt da durch irgendwelche Sons of the Forest Höhlen durch zum Krebsen oder sonst irgendeinen Scheiß. Da hat's brennt. Oder? Das hat doch grad geraucht, oder bin ich besoffen? Wahrscheinlich ein bissel was von beiden. Sprung nach unten, nix Sprung nach unten. Wir gehen jetzt heim. Das stockfinster is und irgendjemand krebst da im Wald umeinander. Abhauen! Leicht mir da hinten von der Seite noch. Kannst du gleich mal auf den Kopf schlagen. So. Hoppala. Ich drück aber instinktiv auf Shift zum Sprinten. Wird noch ein paar Mal passieren, fürcht ich. John spielt! Ah, scheiße, zu spät. Naja, dann ab ins Nachschau-Squad. Wenigstens das! Herr John spielt, merci. Bavarian Dream. Ach Gott, mal wieder die Erde herunterschaut, sieht er, wie sich Eva im Fluss den Schritt wäscht. Er schlägt die Hände über den Kopf zusammen und ruft: „Den Gestank krieg ich nie wieder aus dem Fisch naus.“ Den hab ich noch nicht kennt. Oh, da geht's noch weiter. Dankeschön dir. Wulfric, die hab ich auch übersehen. Hab ich dritt endlich daheim, Spätschicht. Pfui Teufel. Und die Frau Herzing hab ich auch übersehen. Die hab ich eine Zeit lang mehr gehabt, deine Streams zum Schauen, aber umso mehr geil, freu ich mich jetzt. Bist mir schon abgegangen. So ist es. Same here. Schluss. Danke dir. Hab ich sonst noch jemanden übersehen? Glaub nicht. Traumtänzerin. Hab ich noch begrüßt? Glaub schon. Wo is Heisel? Wo is Heisel? Holzaufsteller. Nehmen. Plumpsklo. Melden. Dieses Plumpsklo. Meinung über Forrest Bynes melden. Was? Meinung über was? Warum? So it's just the outhouse then, in terms of going to the bathroom? You're a man, Henry. You can go wherever you want. Well, number one at least. And full disclosure, I pee wherever I want as well. Ich find, es sollt auf alle Fälle ein Achievement geben, wenn man das da ins Scheißhaus wirft. Was tue ich mit dem Forrest Bynes? Keine Ahnung, Meinung? I don't think there's any fictional character I hate more than Forrest Burns. Burns, sagt man da, hab ich nicht gewusst. As an employee of the Forest Service, that is treason. Yeah, well, he really freaked me out as a kid. He inspired me to spend the bulk of my 30s keeping the wilderness safe. A shrink would have a field day with you. Thanks. Was soll denn die Muse jetzt? Was ist das überhaupt für ein... Was soll denn die Muse jetzt? Forrest Burns anyway? Well, that would be a pun, Hank. A glorious pun. Schmeißen wir den I went to junior high with Burns da weg. Was soll denn die Muse jetzt? Royal? Butts. I didn't think anyone had been named Royal Was soll denn die Muse jetzt? since the 1850s. Kannst du mir bitte und seine Mami. Flo was a bit of a trendsetter. Wo? Flo Butts? Oh man, that's even worse. Yeah, well, it's still better than forest burns. Vandalismus! Wie kann ich den Someone broke in. Jemand is eibroche. What? They wrecked the place. Threw my typewriter out the window. Motherfucker! Holy shit. I'll let the Forest Service know what happened. Toll, das is alles. Irgendein Arschloch leicht mich mitten im Wald am Arsch der Heide irgendwo. Was hab ich gemeint, da unten läuft er. Leicht mich aus dem Wald irgendwo, jetzt is alles kaputt. Ja, ich meld das einmal. Wann sind die dann da? In 4 Wochen. Seh ich die da hinten eigentlich? So, wieso sitzt du eigentlich den ganzen Tag in deinem Turm da hinten in der Finstern? Was ist denn mit dir? Okay, I put in a call. Ja, tu es. Danke, das ging schnell. Was können sie tun? Well, what can they do about it? Will they catch whoever did it? This is the Forest Service, Henry. They're not exactly Hawaii Five-O. Do you have any idea who would have done this? Die Mädchen werden's nicht gewesen sein. Die werden nicht schnell am Berg herum gewesen sein wie ich. Die Mädchen am See, vielleicht der Typ im Canyon. Wer ist da draußen? Der Typ im Canyon! The guy I saw in the canyon, but I don't know why the fuck he'd want to mess with my stuff. Well, I'll have the rangers keep an eye out for a man hiking on his own and question him if they find him. I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some deranged hiker going after lookouts? Great. Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever, and see if we can get a list of names. We won't get much, but at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up. Kann er mir bei Licht anmachen? I need you to feel safe out here. Ja, tu ich nicht. Well, I sure don't now. You will. I promise. Da stinkt doch was. Da stinkt doch was! Ich hab so das Gefühl, dass wir nach den 2 Stunden genau zu irgendeinem Cliffhanger kommen. Was ich ehrlich gesagt auch ein bissel hoff. Wake up! Wake up! Ja, ich bin eh schon wach. Jetzt chill mal. Ich hab die ganze Flasche Whisky gesoffen, du Rind. Ich bin wach. I'm awake. I'm awake. What's your problem? Our problem. Sorry, our problem. That storm knocked out the phone line I used to talk to the service, which means we're cut off. I tried radioing out, and that's not working either. Kann ich sie reparieren? Can I go fix it? Natürlich müssen wir gehen und die reparieren. You probably can't, but what you can do is hike out to where the wire runs through your area and report back if it's down. Then I can track down a ranger to get someone on it. Okay, I can do that. Where is it? Remember that cave you hiked through yesterday? Yeah, of course. So you're gonna want to go back there, go through it, and keep going straight to the north when you come out. Will do. Thanks, Hank. Ist Hank die Kurzversion von... It's Henry. What, you don't like Hank? Yeah, I don't like Hank. But thanks rhymes with Hank. Thanks, Hank. No, it doesn't. Naja, geht so. Okay, all right. Dialoge han schön geschrieben und schön aufgenommen vor allem. Das Voice Acting ist auch ziemlich gut. Muss man gleich einmal sagen. Brandmeldegerät. Jetzt pass mal auf. Haben wir das irgendwie eingezeichnet? Haben wir da nicht irgendein Cave? Cache 306 ist der Lake Trail. Dann haben wir da oben so rundrum. War das Cave 5452? Also müssen wir nördlich einfach gehen. Na ja, gut, kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Vollsprint, hingeschissen. Kaputt. Kaputte Scheibe. Wo? Die ist schon noch da. Da, hier, kaputte Scheibe. Da, kaputte Scheibe. Jetzt machen wir Vollsprint. Los, wieso kann ich nicht sprinten? Hallo, ich würde gern sprinten. Ah ja, da ist ein kleiner, kurzer Mini-Loading-Screen. Da kann ich eigentlich auch springen? Nö. Lass mal ein Ding raus. Wir müssen nach Norden. Das heißt, wir müssen in diese Richtung. Bringt mir das was, wenn ich off-Trail umeinander lauf? Schauen wir nochmal. Ah, müssen wir weiter rechts. Müssen wir weiter rechts und den Weg finden. Da steht Telefon auf der Karte. Was? Ich seh gar nichts vor lauter Bladel. Wo steht da Telefon? Da steht Medicine Wheel. Und wo steht... Weiß ich nicht. Aber wir müssen wahrscheinlich, da ist... Also, ja, da steht Telefon. Jetzt, das ist wahrscheinlich die Leitung. Das Telefon hab ich nicht gelesen, aber wir müssen von der Cave wahrscheinlich nördlich auf diesem Toko Fair Trail. Und dann müssen wir die Leitung suchen. Kriegen wir schon. Haben wir schon da schon hin. So, Map! Ja, schau her, ein paar Leute sind doch dabei. Schau her. Ich bin so gspannt, was verantwortlich is, dass das Spiel 70.000 positive Bewertungen hat, dass ganz aus is. Jetzt mal abgesehen davon, hoppala, von der sehr gemütlichen Atmosphäre. Aber dass ich da in der Halbfinstern umeinander stackseln muss, das passt mir ehrlich gesagt gar net. Zum Medicine Wheel dad ich net gehn. Da steht Medicine drauf, das is nix. Wo war jetzt die Höhle? Die war schon weiter unten, ne? Ja, ja. Kriegen wir schon. Die war da am Fuße des Trails. Könnt ma da durch? Nö. Der Typ is sportlicher wie ich, das stimmt. Jeder is sportlicher wie ich, weil ich steh von dem Sessel auf und schwitz. Und wenn ich mich hinsitz, schwitz ich wieder. Zweimal unabhängig davon. Voneinander. Kalter Morgennebel. Nebel melden. Oh, it's actually pretty damn cold out here. Roger that. Warms up fast. The mornings are cold in Boulder, though, right? Yeah, they are. What did you get up to down there? I mean, what's life like? Über Mayhem. Oh, ich weiß jetzt auch net. Über Mayhem schmatzt ma. You know, I don't know. Just used to spend a lot of time with our dog, Mayhem. Mayhem? What kind of name is that? He was a German shepherd, big as a truck. So why not call him Chevy? Well, we walked out of the shelter and there was some graffiti on a trash can that said Dicko Mayhem. And Kann ich mich da schon nördlich halten oder muss ich in der Höhle? That's a really cute story. It is what it is. Hey, can you hold on a sec? Sure. Just gonna keep hiking and hoping it warms up. It is what it is, hat's geheißen. I don't think so. Why, have you? Was? Okay, good. No, I don't think he has any idea. Hey, your button is still down. I'm absolutely sure. Was is jetzt? Would you? All right. I'll let you know if anything changes in that regard. Was is jetzt? Hey, sorry about that. Anyway, I thought about it, and that story is cute, and sorry, but you said we? You owned him with someone? Oh Gott, jetzt wird's zum Herzl ausschütten mit der Julia. Über das Gespräch frag ich jetzt net, da kommt nur Scheiß raus. Oh, like your wife, or like she's taken half my stuff wife? My wife. But you're here. Es ist alles okay, es geht dich nichts an, sie ist krank und ich sollte nicht hier sein. She's sick, and I shouldn't be here, but I am. I'm sorry, Henry. What is it? We'll get into it. Okay. Well, in the meantime, you are here, and it's beautiful, and escaping isn't always something bad. Yeah, sure. Look, I gotta go do a thing, but I'll have a radio. Okay, call me if you need to. Ja, ich brauch jetzt mal da in das Tor, muss ich halt rein. This cave is gated off. It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although Debbie says she lost them like 3 years ago, so maybe its mysteries are locked away for good. Ah, damn. Yeah, but maybe you can find another one to get your caving kicks in. Oh, this one's so close to home and convenient, though. Aw, sorry, Hank. Also schätze ich mal, dass wir doch da einfach außi müssen. Und da dann einfach Richtung Norden, da nach oben. Oder? Ich hab doch keine Ahnung. Old Climbing Gear. Wo ist. Ah, da unten ist das Old Climbing Gear. Ja, okay. Ja, wird schon passen, dann gehen wir mal da lang, hä? Ist das Norden? Tun wir den Kompass aus, ja. Vollsprint! Ich bin so gespannt, was da stinkt. Ich bin so gespannt. Hat mich schon. Hat mich schon. Ich bin so, da, irgendein Twist-Scheiß oder irgendwas krass Unerwartetes oder sonst muss passieren, sonst hätt das Spiel nicht so viele Bewertungen. Das glaub ich nicht. Schau mal, prüfe die Fernmeldungs-Dingsbums nördlich des Canyons. Ja, wir sind mal on the way. Ja, gut, so fast. Gehen wir jetzt da gradaus, das ist Abkürzung, hab ich gehört. Gibt's da irgendwas zum Finden? Warte, von welcher Höhle haben die geredet, von seiner Frau? Was, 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 was? Verunsichern Sie mich nicht. Niedermeyer Flo! Merci für deine 63 Monate, habe die Ehre, was spielt der da? Firewatch! Wir müssen mal schauen, warum das Kabel kaputt ist. Wir werden sehen. Yip, yip, north it is. Is this north? Yes. Da ist eine Telefonleitung. Ich seh's doch eh schon. Hier. Telefonleitung. Strommast. Melden. Muss ich melden? Ich sehe die Leitung. I can see the wire you're talking about. It looks like it's in good shape from here. Well, follow it up to the top of the trail if you can. You can head back as soon as you give me the all clear. Got it. Okay, also müssen wir jetzt die Stromleitung überprüfen und da ein paar Sachen mitnehmen. Was ist da los? Solang mir nicht wieder mitten in der Nacht irgendein Depp anleuchtet, ist mir alles wurscht. So, was ist? Uraltes Plumpsklo, das kann man mal melden. Hey, I found a structure that might have been an outhouse once, I think. Ein Outhouse? Whoa, you don't need my permission to go to the bathroom, but, you know, use abandoned shitters at your own peril. I mean, I'm in the right area? I do believe. The comms wire runs for quite a ways. Follow it all the way to the top of Beartooth Point, and if it's not damaged, you can loop around back home. Schaut gut aus, schaut gut aus, schaut gut aus. Also da einmal durch den Canyon durchdüdeln und woher soll jetzt ich wissen, dass da oben das Kabel gut ist, aber das werden wir schon rausfinden. Hopp, hopp. Oh no, was ist? Ey, schaut aus wie ein Viech da, ein Stahn. Mann, das ist ein Babybär. Kurz. Kurz hab ich gemeint, das ist ein Babybär. Aber nur kurz. Was gruschelt da? Stop it. Stop it! Was ist das da hinten? War das ein Graffiti? Am Stor? Kann ich nicht sagen. Aber da komm ich anscheinend auch nicht rauf. Was ist da los? Fabi! Kuss auf Nuss! Merci dir! Servus, Björk! Hast öfter mal vor, Ghost of Tsushima zum Zocken? Wenn, dann offstream. Das ist so ein typischer 50-Stunden-Schinken. Da sehen wir im Stream nicht viel und den kriegen wir im Stream auch nie fertig. Darum ist es schwierig. Aber ich darf's gerne mal spielen. Vielleicht ist das mein Spiel in der ersten Woche meines Urlaubs. Da, wo ich mir immer ein Spiel in Ruhe suche. Bierdose schon wieder. Guess what? What is it? There's a bunch of empty cans up here. Same as before? Sind das die gleichen? These fucking kids. Fucking kids. Was sollten sie hier oben wollen? Wie können diese Mädels so dumm sein? Das ist eine berechtigte Frage. How could these girls be so stupid? Trust me, I never underestimate the stupidity of a drunk teenager. Also, I never underestimate the balls of a drunk young woman, having been one. Oh, ist da hinter mir eine Höhle? Schaut aus wie Höhle. Doch keine Höhle. Weiter Sprung. Hätte ich den jetzt machen müssen, den weiten Sprung? Ich glaub nicht. So, wir sind immer noch auf der Suche nach der Telefonleitung. Ring, ring, ring. Banana phone. Was war da? Was war da? Da war irgendwas zum Drucken. Ich hab's genau gesehen, aber es ist wieder weg. Was haben wir da? Strommast. Kann man mal melden. Yeah, okay, the wire's down here. Okay, good. Any sign of those girls? Did they mess with anything? I'll look around. Hä? Untersuche die Fernmeldeleitung aus der Nähe. Was? Ist denn nix wahr? Labert denn der? Ja, wie soll ich, da ist doch, was für eine Leitung, da ist doch die Leitung nicht kaputt. Was laberst denn du? Und da rundum? Ja, tatsächlich, da hängt's aber. Machen wir so. Strommast. Durchtrennte Leitung. Hey, so the wire is definitely down out here. I just found it. Und schon wieder Bierdosen. Yeah, the thing is, it doesn't look like the wind. It looks like it was cut deliberately. I knew it the moment you said you found their trash. These idiots are gonna pay. Do they realize this is how people die? I mean, what if something happened to one of my lookouts while this was going on? And God forbid there's an actual fire burning out of control. What do you want to do? I want you to go find them. Muss ich jetzt die scheiß Rotzleffe schon wiederfinden? I haven't thought that far ahead. That's not true. Everything that comes to mind is illegal. Let's hear it. Oh, yeah? Hey, I came out here for a breath of fresh air and some adventure. Haben die wirklich in der Unterhosen angemalt und haben Go to Hell draufgeschrieben und mich draufzeichnen? Scare the hell out of them. Oh, jetzt müssen wir sie erschrecken. Yeah, I'd make a spooky ghost costume, but they stole my sheets. I don't know. Wait for them to wander off and wreck their camp. Something that would make a teenage girl run home to mommy and daddy. I'll find them. Thanks. But I am gonna need a raise. Don't hold your breath. I'd start by hiking back towards your tower and just keep an eye out for anything that would lead you to them. Well, they're big into Red Eagle. Great. See if you can find the path they took down from there. Maybe they looped back around towards the lake or something. I doubt they're where they were yesterday, but they obviously can't have gone far. Okay. Das heißt, wir kommen da. War das da gestern schon der Lake, wo wir da unten waren? Und dann haben wir da im Thunder Canyon aufgelaufen, oder? Wo sind wir jetzt da? Ja, Bruder, wir haben am Arsch der Welt! What? Wie gehn ich jetzt da noch? Was weiß denn ich? Da unten liegt Zeig. Ich lauf einfach die Bierdosen noch. Oder? Lauf ich die Bierdosen noch? Ich weiß es aa net. Da liegt e Bierdosen. Gucken wir mal da oben. Hat man da aa was zum Schießen? Bis jetzt hab ich noch nix zum Schießen. Ich weiß net, ob's noch zum Schießen wird. Aber ich lauf jetzt einfach mal die Bierdosen noch. Dann spring ich einfach nackert aus dem Wald raus und schrei „Buh“. Jetzt ist die Frage, ob man da jetzt die ganze Zeit alle 5 Meter Bierdosen findet oder ob ich jetzt da. Ja, was? Versprengter Weg. I've got an overgrown trail here. Yeah, that'll happen. So I'm screwed when it comes to getting past it? Mm-hmm. Screwed until you clear it yourself, yeah. Great. Well, if I come across some tools, I'll add groundskeeping to my ever-increasing list of responsibilities. Okay. Kann man das entfernen oder brauch ich da wirklich irgendein Werkzeug? Offensichtlich brauch ich wirklich ein Werkzeug. Na gut. Wo ist ein Hatschi, wie man braucht zum Spuren lesen? Ich glaub, dass ich Bierspuren können wir da herin alle besser lesen als normale Spuren, da aber Hatschi Sepp. Frage ist, ob ich mich jetzt da oben schon irgendwie verdüdelt hab und da völlig in die falsche Richtung lauf. Schauen wir mal. Ich lauf doch da völlig in Cut Convoy. Oder vielleicht geht's da jetzt links oben zum Cache 241. Ja, hopp. Schauen wir mal. Weg mit dem Schund. Was haben wir da? Haben da Bierdosen? Da sind keine Bierdosen. Ja, wir probieren es trotzdem. Der Fall für den Onkel Werner. Ja, der hat das schon regeln, aber dann warten sie fort. Was haben wir da? Na, wir müssen südlich. Dings aus, ja genau, gehen wir südlich. Was haben wir da? Da, der Jonesy Lake, 2 Meilen, das kriegen wir schon, die finden wir schon, du, die finden wir schon. Die finden wir schon. Nehmen wir gleich e Vollspurt hin. Da siehst du, es hängt wieder irgendein Schund umeinander. Was ist das? Was ist das? Rucksack an Ast. There's an abandoned pack out here. Oh, da ist ein Seil drin. And it's not one of the teens? No, it looks like it was lost a long time ago. Well, you could always pilfer it for supplies. Ja, dann raus damit. Saubere Rucksack-Watschen kannst haben. Was haben wir da? Brian Goodwin. Nehmen wir mit, her mit dem Schund. Was haben wir da so? Ein Foto. Können wir Fotos machen? Das ist immer ganz wichtig in den Spielen. Well, I am flush with ropes now. Okay. That pack was full of them, in decent condition, too. That's lucky. I mean, there's enough rope here that I could just leave them hooked up, I think. Oh, get this. This pack came with one of those cardboard single-use cameras. With pictures left? Yeah, he only used three or four. Neato. Thank you, Brian Goodwin. Foto! Wait, wait, who? The bag had the name Brian Goodwin sewn into the top. Gehen wir jetzt wieder runter oder wie schauen wir jetzt das aus? Wow. Do you know him? Kamera, ist wohl doch Oktober. Ja, stimmt, ja, Tagsgeist, hast recht. Antworten, Brandwächter, Ranger, Ex-Liebhaber. What, was he a fella you had a thing with? Yeah, it was so hot and heavy. Of course, Brian Goodwin was 12 years old, so, you know, our love could never really be understood. Ugh. I'm kidding. Not about him being an actual 12-year-old. That part's true. He was stationed in Two Forks, your lookout, with his dad Ned three summers ago. Great kid. You can bring children out here? No. You know, I'm not a stickler for rules. They took off halfway through the summer. Da ist der Code für die ist alle 1, 2, 3, 4, hat's gesagt, gell? Aha! Sehr schön. Hat seitdem in Verbindung geblieben. Oh. So it goes. Ja. Have fun with that camera. Loser Stein. Try not to snap anything that would scar a Photodome employee. I don't know, I got a lot of hiking to do. Might get bored. Versteinerte Kralle. Well, I'm bored as rocks. Hab ich Jurassic Park Vibes, wenn er erklärt, wie schlimm das sind. So. Da hinten machen sie Feuer. Ich seh, ah ja, da schau hin, Rauchsäule. I see a really thin plume of smoke. Yeah, I see it too. A thin plume like this is either a new fire or a campfire. Campfire? You think it's them? I reckon so. Natürlich sind sie, It looks like it's to the southwest of me. That's right. If you hike towards Five Mile Creek, that should put you in the neighborhood. Ich hab was vergessen. Keep an eye on that smoke plume. Let me know if it's getting any larger. Ich hab vergessen, dass ich mir die Karten abzeichnet. Ich habe vergessen, dass ich mir die Karten abzeichnet. Warum sagt denn keiner was? War da was unter dem Stein in der Kiste? Und das können wir auch noch mal schnell nachschauen. Achtung, das haben wir vergessen. Das is wahrscheinlich der obere Teil von der Karten, der abgagelt wird. Jawohl, was haben wir da? Versorgungskiste schließen, ne? Nachricht. Lesen. Blablabla. 16. Juni 86. Dave, guess who's going out with Debbie next week? Wow! No, not that. Was? Shitheel Steve. It's your man Ron. I went up to check on a new guy at Two Forks and heard him talking to himself. More than usual for LOs. So I figured I'd stay away. Remember when you saw Chimney Rock having himself in that hammock? I'm starting to think the Forest Service only picks the deranged and perverted. Except for us, of course. We're the crème de la crème. Let's toast to Deb at the Spot. Okay, scheint mir so. Aber warte mal, kann ich das, na, ich kann's auf Hochdeutsch vorlesen, das hab ich nicht gesehen. Ja, hilft net, beim nächsten dann. Beim nächsten dann, hilft net, hab ich übersehen. War da was unterm Stein? Nö, da war bloß die Kralle, loser Stein und Dreck. So. Gut, haben wir schon. Aber schauen wir mal auf Karten, was haben wir uns aufgezeichnet? Jawohl. Und es schaut aus, als müssen wir ins Wapiti Meadow. So grob in die Richtung da. What does she have? Was? Was, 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 was? Sie hat, oh. Er fragt mich jetzt nach meinem Alten. Mean to just leap into it if you're not ready. Ich hab doch grad gedruckt. She's got Alzheimer's. Das ist Gott sei Dank. Like, dementia. Whoa. How old was she? Is she? She's alive. She's with her family in Melbourne, Australia. She's 43. Fuck. Passt aber zeitlich nicht ganz zusammen. What was it like when you guys found out? Hardcore beschissen, Angst, wir wussten nicht, was los ist, verheerend. Devastating. Especially for her. You can understand. And for you. Anyway, everything she worked for was Waffe wo? Das ist eine gute Frage. Ja, das da schießt da schon hin. Die war vorher noch nicht da. Yeah. I'm sorry to be such a downer. Don't even. I'm happy to listen. And, you know, we'll try to have some fun this summer. I promise. Da stinkt doch was. Geh weiter, da stinkt was, oder? Das ist doch hundertprozentig stimmt was. Stinkt, da stimmt was nicht. Und stinkt was. Ich bin dermaßen gespannt, was. Ich sag, dass die Leila nicht echt ist. I'm having a hell of a time getting this fucking flapjack off his ass and out to repair that wire. Flapjack? Excuse me? Irgendwas kruschelt da. You know, like a loser, a tchotch. I really don't, but I do now. Well, the next time you're at a bar and some banker steps on your foot so he can order his crappy martini, you've got just the name to use. Hey, Flapjack. Flapjack, why don't you wait your turn before I bounce your face off a dumpster? It's beautiful. Vielleicht bin auch ich das, was stinkt. Ja, vielleicht bin ich eigentlich tot und gar nicht da oder geh gerade im Himmel umeinander oder was weiß ich. Laufen wir noch weiter. Ich hab aber kein, ja gut, das ist ein Safe-Ding, das ist schon mal nicht so verkehrt. So hoffe ich. Seilhaken, da hinten ist das Feuer. Ja, den kriegen wir schon, den kriegen wir schon, den Hammi. Den kriegen wir schon. Ich bin ja gespannt, wie wir's da schreckern dann. So, runter mit der Bude. Runter mit der Bude! Dusch dich mal! Nix. Kratzen statt duschen. Wir kratzen statt duschen. Sagt er. So, jetzt kann ich da überall die Dinger. Ah ja, gut, wir haben so eine kleine Waypoint-Geschichten freigeschaltet. Ist da noch mehr Seilhaken? Jawohl. Das, hä? Ich wollte doch gar nicht, hab doch gar nichts gemacht. Ich hab nichts gemacht. Sehr schön. Und runtergedüdelt. This was a long way down. Jetzt sind wir im Canyon. Schauen wir nochmal auf Karten. Und das Feuer. Scheiße, das sehen wir von da nicht mehr, oder? Haben wir das Feuer noch? Haben wir da richtig? Ich hab keine Ahnung. Wir werden sehen. Da waren wir aber noch gar nicht, glaub ich. So, how'd you meet? Wir haben uns in einer Bar kennengelernt. Met in a bar. The birthplace of modern romance. I stumbled over and told her she was pretty, and that was it. Aw, you were brave. I was drunk. Wie danach auch die meiste Zeit dann. Sie hat aber auch gern gesoffen, muss ich auch dazu sagen. Ey, du, was ist das blaue Licht auf deinem Dates? Was für ein blaues Licht auf meinem Dates? Kraxel Simulator 3000. Ja, dass es ein bissel ein Walking Sim ist, das war mir schon klar. Und sehr viel von diesen Dialogen da anscheinend lebt. Schauen wir mal. Kann ich da unten durchlaufen oder muss ich da auf den rechts auf und auf den Ast? Typ, Meter machen. Ich bin schon unterwegs. Bin schon unterwegs. Ich glaub, es ist ja ganz, ja, ich will nicht so hudeln. Ich glaub, es ist ja nicht ganz unwichtig, diese Dialoge wirken zu lassen. Hab ich das Gefühl. Jetzt geht schon wieder. Ah ja. Ah. It's very satisfying. Sehr entspannend. Sehr gemütlich. Für die sind wir gekommen. Liebes Bacherl, schon, gell? Ja. Oh, was haben wir da? Was hat jetzt da? Dünne Rauchsäule. Achso, ja, gut, die seh ich ja. Ist klar. Wir schleichen uns jetzt da an. Hoppala, so nicht. Minecraft-Mucke war ja viel weit nicht so Minecraft-Mucke. Da waren die nackerten Dorfpomeranzen. Die Frage ist jetzt, wo's da durchgeht. Da offensichtlich ja nicht. Gehen wir da noch ein wenig weiter. Aber da geht's nicht weiter. Warte mal, sieht man auf der Karte da was, wo's weitergeht? Ja, da ist das komische Camp im Osten. Das heißt, wir müssen da lang. Warte mal. Ja, vielleicht rechts rum. Das schaut doch nach Weg aus da. Ja. Rauchsäule wo? Rauchsäule ist jetzt auf einmal wieder weg, oder was? Da! Aber das war's nicht. Oder? Ja, haben wir was anderes gefunden? Na. Jemand schreibt, ich glaub, du hättest rechts rum müssen. Ich glaub, ich weiß, was, versteh, dass du meinst. Grafik ist doch so, der Grafik fehlt gar nix. Zeitlose Comic-Grafik. Da kannst du nie was verkehren, aber das Spiel schaut in 10 Jahren auch immer noch gut aus. Weiß jemand, von wann das Spiel ist? Das ist ja doch schon, hat ein paar Jahre auf dem Buckel. Und nimm die Kralle mit, warum auch immer. Ich hab die Kralle nicht mitnehmen können. Na, ob man da. Ich geh jetzt mal um den See rundum. Geh jetzt einfach mal um den See rundum. Sie hat ja gesagt, einen Bogen um den See machen. Did your wife's illness have anything to do with you taking this job, or did you just fall prey to the service's big recruiting push? When it comes to, you know, how the hell you ended up out here? Du, Spei, ich tu grad was. Kannst du da vielleicht ein bissel meine Stellenanzeige? I saw the job in the paper and figured, you know, what the heck? What the heck? I've got no ties and no life. Spiel ist von 2016, 17, boah, leck, Alter. 8 Jahre alt, das Ding. Something like that. Yeah, thanks to last summer, the bump in Forest Service budget actually allowed for us to advertise for the job. Glad it worked. Einfach mal in den Dialogen lauschen, das, glaub ich, ist gar nicht so unwichtig. Pullover von Universität melden. I found a sweatshirt from the University of Eastern Colorado. Maybe it's one of the girls'. I mean, it's been here a long time. There's a University of Eastern Colorado? I really don't think there is. Why would somebody make that up? Right, and then put it on a sweatshirt. The world's a weird place. Das hab ich jetzt nicht ganz verstanden, aber untersuchen. The Fourth Estate, Richard Sturgeon. 2,50 Dollar. Da war die Welt noch in Ordnung. Und dann wirf ich's einfach da hin, oder was? Sonst ist da nix drin, da ist ein Haufen Dosenfutter drin. Sonst krieg ich da nix. Na gut. Schreiben wir uns das ab. Keine Fireworks. Karte aktualisiert. Schauen wir da. Achtung, Kuh. Hi Ron! Bei mir zu Hause ist was passiert. Hoffentlich kann ich hierfür eine Weile weg, aber wer weiß bei den Haushaltsmitteln heutzutage. Hast du meine Nachricht über den Vorfall in Wapiti gelesen? Schätze, der Sheriff ist nicht unbedingt gut drauf, mich zu sprechen. Wahrscheinlich habe ich es übertrieben. Wäre schön gewesen, wenn du da gewesen wärst. Bestimmt wärst du durchgedreht. PS, Amigos ist Spanisch und professionales Italienisch. Was zur verfickten Hölle werd denn da noch grad passiert sein? What are you gonna do when the fire season wraps up? Was? Jetzt hab ich aufgepasst, was du gesagt hast. Are you gonna go be with her? Just go back to Boulder? You should go be with her. That's my opinion. Weiß ich nicht. I don't know. I haven't really thought about it. Right now, I'm trying to hunt down some vandals, and I don't even know what I'm gonna do when I find them. Vandals down hunten. I'm not thinking very far ahead. You should go see her. She's with her family in Melbourne. Was mi jetzt interessieren dät, is, ob i da irgendwo hinkomm, wo i hin möcht. Wo bin denn i überhaupt? Her sister, Susan, is great, but her parents, Und wo zur Hölle geh i jetzt da rundum? I think they always thought she could do better. Das weiß kein Mensch. That I could have done a better job looking after her. Fuck that. I have no doubt you did your best. I don't know. If you want to go visit her, you should go. Don't let a couple of assholes keep you away from someone you love. I'll think about it. Hat's net aa geheißen, mir kemmen dene Zeichen nachgehen und so? Da, gestapelte Steiner zum Beispiel. Wo gehn mir jetzt da rum? Suche die Rauchquelle. Ja, ja, is mir schon klar, suche die Rauchquelle, aber wie zur Hölle soll ma da hin? Jetzt gehn ma wieder Richtung Norden. Das is ein totaler Krampf da. Totaler Krampf, zurück. Glaub i. Also da, glaub i, geht's net weiter. Kann i da jetzt net uffigreifen, oder was? Doch. Ah ja, geht schon. Ja, i glaub net, dass mir da lang müssen. Mir müssen wieder da, müssen mir Dreck am Boden suchen. I hätt schon was von einem Bogen gelabert, aber mir müssen ja grob in die Richtung da. Das hilft ja net. Map! Map, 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 map. Und jemand hat noch geschrieben, du musst, glaub i, auf der Map is eh eingezeichnet. Das kleine Camp da. Stopp. Da, das kleine Camp da. Ach, da unten! Bin ja absolut blind, Alter. Wie soll i denn da runnerkommen? Was wär denn da? Dann muss i doch einen Bogen da oben rundum gehen. Muss i da oben rundum, weil da geht kein Trail oben rundum. Wenn, dann einfach straight Süden oder jetzt halt an der Mitte orientiert von der Karten nach rechts und nach unten. Und da durch, hä? Hat mir jetzt, warte mal, jetzt glaub i, hat mir jemand in, i bin grad in Aram eingeladen worden. Ja gut, dann wieder zurück aus und Richtung Süden. Bin ja komplett lost. Naja, komplett noch net, aber ein bissel. Kriegen mir schon. Jetzt pass auf, jetzt gehn mir da nimmer, waren mir schon richtig, glaub i. Mir waren mir ja schon richtig, mein i. Jetzt, oh, da kann's auch noch mal durchgehen, warte mal. Da kann's auch schneller durchgehen. Schauen wir mal. Ja. Wenn i's wegzwicken kann, kann's schneller gehen. Warum is denn das schon wieder halb? Ach komm, halt doch dein Maul. Es is halt wirklich halb 10. Alles klar. Wir haben doch grad erst angefangen! Wir haben doch noch meilenweit entfernt von am Ende, oder? Schaffen wir das auf 2 Stunden am Mittwoch? Weiß ich nicht. Wir spielen das Spiel auf alle Fälle, also je nach, egal wie weit, dass wir heut kommen, kann ich jetzt auch nicht einschätzen, aber wir spielen es am Mittwoch auf alle Fälle fertig, auch wenn's bis um 12 dauert. Is mir scheißenwurscht. Is das klar? Is das klar? So, und jetzt merken wir ja, weil ich glaub, dass wir mir da, ja genau, da vorn dann irgendwann südlich müssen. Genießen Sie den Waldspaziergang. So schön. Mal da lang? Oder geht's da einfach bloß wieder zurück aus? Da unten is auf alle Fälle Cache 309. Jetzt is die Frage, wie ma da umkommen. Ob ma da, ja, das wär doch sauber zu weit, oder? Das is doch halt totaler Kass. Und da oben hätt's ma einen Weg eingekreiselt, wenn ich irgendwie, da müssen ma schon durchgehen. Echse, Ei, Birger, Punkt zu Befehl. Schauen ma da nochmal, aber da scheint's mir nicht weiterzugehen. Gehen ma da und hoffen ma, dass dann irgendwann nach rechts geht. Ansonsten muss ich kurz einmal nach einem Tipp fragen, aber jetzt lasst euch einmal noch Geduld, das finden ma schon. Das finden ma schon. Da scheint's nirgendswo raufzugehen, aber da hinter der Gap schaut's mir an, als könnt ma runner, siehst das? Ja. Siehst das, ja. Zauberhaft. Und runner mit dir. Jawohl, kann man nicht. Links, rechts, links, rechts, hinterm Hauptmann, links, rechts. Was? Ruf einen Kelvin, damit er dir einen Baum abholzen kann, dann kann er auch noch Holz sammeln, ja. Und dann lässt es auf mir wieder runterfallen. Was ist denn da wieder alles los? Tommy, aber du, Birger, geil, sau fettes Triple F für die Community, lasst euch gut gehen. So, das, was der Tommy sagt. Tommy, merci für 2 Monate. Kuss auf die Nuss. Ich hoffe, Sie haben noch so viel Spaß wie vor 2 Monaten. Weißt du was, ich weiß, in die letzten Wochen und in die letzten Male im Stream philosophier ich immer wieder davon, es ist so utopisch krass, wie schnell das Zeit vergeht. Es ist noch 2 Wochen, dann ist der lange Urlaub vor der Haustür. Sommerpause und langer Urlaub, es ist unbezahlbar. Ich check's noch gar nicht so recht, dass es eigentlich unmittelbar davor ist. Und bis ich's wieder kapier, ist's wieder gor. Das ist narrisch. Die war doch grad erst, Mann. Die war doch grad erst. So. Eins. Das hätt man sich aber auch sparen können, dass ich da überhaupt irgendwas eintragen muss, wenn's immer eins, zwei, drei, vier ist. So, erstmal Karten abzeichnen. Ah ja, da sehen wir eh schon ein bissel am Weg. Oh, Missing Person. Jetzt kommen wir der Scheiße schon näher. Was haben wir da? Kiefernzapfen. Mit denen kann ich ja nichts tun. Untersuchen kann ich's. Schmeiß weg den Schund. Sonst ist da nichts drin, oder? Nein. Aber das wird jetzt interessant da. Was haben wir da? Mitch Michaels, wer immer das ist, aber wir werden's rausfinden. Was haben wir da? Stötzelebe! Kuss auf die Nuss, merci für den 50er. So, 50 Monate haben sie jetzt schon. Auf die nächsten 50, möcht ich hoffen. Kuss auf die Nuss. Danke dir. Vermisst. Name: Mitch Michaels, Alter 31, Größe 1,89, Gewicht 75. Alter, gibt's dem Mann was zum Essen? Der war so dünn. Haare kurz braun, Erkennungsmerkmale: markanter Bart, der ist ja unablegbar, den kriegt man nie weg. Allgemeine Angaben. Mitch Michaels wurde zuletzt am 3. Juli 1981, also so ungefähr vor 5 Jahren, na, Schmarrn, wann spielt das da? 89. Vor fast 10 Jahren. In der Nähe des Jonesy Lake gesehen. Die erste Vermisstenanzeige wurde am 29. Juli 1981 von Mitarbeitern der Forest, nicht Forest, Forstverwaltung erstattet. Der Vermisste kennt sich im Gebiet nicht aus. Letzter bekannter Aufenthaltsort: Mitch Michaels wurde zuletzt am Morgen des 3. Juli 81 am Jonesy Lake gesehen. Angaben zum Fahrzeug. Ford F-250, Baujahr 1972, blau-weiße Lackierung, Kennzeichen aus Montana 28078 irgendwas. Haben Sie die vermisste Person gesehen oder mit ihr gesprochen oder können weitere Angaben machen? Ja, leider nicht. Aber jetzt kommen wir der Sache schon näher. Irgendwas ist da schon passiert, irgendjemand hat jemanden umgebracht oder was weiß ich. Und wieso ist da ein Bildel vom Teddy Roosevelt? Das weiß ich nicht. Aki-chan! Was ist da los? Kuss auf Nuss, Brudi! Keine Nachricht dabei, hab ich nichts zum Lesen. Ist mir eh recht. Müssen wir eh nur lesen. So, wir gehen jetzt einfach da weiter. Sehen wir mir irgendwo noch die Rauchsäule? Ich seh nämlich die scheiß Rauchsäule nimmer hier. Aber die wird dann schon irgendwo dahinter sein. Üppiger Wald. Big Forest. Ja, hat da jemand einen üppigen Wald angezähnt, oder was, wo haben wir jetzt wieder? Muss aber schauen, weil die Map ist nämlich viel kleiner, als ich mir das. Warum wackelt das so? Da passiert was. Na, einfach den Fluss entlang und dann rechts abbiegen, da ist das Campingnest drin. Finden wir schon, finden wir schon. Oh, die Musik ändert sich wieder. Die Musik ändert sich, heißt normal nicht. Aber das ist zu ruhig. Finden wir jetzt einen Bären, der sich einen Fischerlauf kocht, oder was ist da los? Was ist denn das da? Sag mal, das ist ein Hochhaus. Oh. Da vielleicht rauf? Oder ich muss jetzt mal wieder, nein, aber noch meilenweit davon entfernt. Man kann ja auch mal auf die klare Seiten schauen, was das ist. Was das ist. Oh, da ist was. Rotkäppchen hat sein Wasserfall. Noch nix, Stofffetzen. Was ist da los? Tobi! Birger, auch noch Spaß wegen dir und deiner Community. Ja, aber sonst ist auch keiner da. Ist ja klar. Tobi, merci für den Zwickel. So, Stofffetzen melden. There's some cloth out here. It looks like it was torn from something. Strange. I'll keep looking around. Okay, es war eine großartige Meldung, da ist ein Wasserfall. Wasserfall, den melde ich. It's a really nice waterfall down here. Given those girls love a skinny dipping, I bet they're nearby. Da haben wir gut geschlussfolgert. Das ist ein Stirnbandel vom Rio. Herr Bernie Crusade, ich fürchte, diesen Witz verstehen keine 10 Prozent da herin. Fürchte ich. So, jetzt muss ich mal noch wieder, irgendwo muss er da. Ah! Jetzt hab ich auf Tab gedrückt, das war offensichtlich das Tab-Menü. Was ist denn jetzt wieder los? Northerus, ein Fünfer für das Spiel! Schweizer Franken, Alter! Da haben wir letztes Mal schon drüber diskutiert. Das ist bei uns wie ein 50er. Kuss auf die Nuss, schöne Grüße in die Schweiz. Danke dir. So, die Frage ist jetzt aber eher, wo zur verdammten Hölle müssen wir jetzt halt nach Norden gucken? Da soll es irgendwo in das Campingnest aufigehen, ist doch klar. Jetzt so, da kann's ins Campingnest gehen. Haben wir mit da gekommen, oder ist da? Oder muss ich mich da rundum schleichen ums Campingnest? Ah, weiß nicht. Schauen wir mal. Schaut mal, holt doch mal die Karten in die Hee jetzt da. Na, hammer schon. Hä, wie hammer denn da jetzt eine? Hä? Ich such doch e Rauchsäule, oder? Die war doch. Das Schwebebaum-Rauchsäule. Ah, Kitchen! Servus von meinem Schatz und mir aus GAP. Das weiß ich leider nicht, was es ist. An der Zugspitz, dann weiß ich's doch grob. Du bist der Beste, danke für deine Streams. Weißt du was, Aki-chan, sagst deinem Alten. Auf den Pipi-Mann. Kuss auf die Nuss, merci dir. Bavarian Dream, Schluss. 5 Schweizer Franken sind 5,16 Euro. Fast a 50er. Ja, ist mehr, ist netter an einem 50er als 5 Euro. Flo, merci für den Zwickel. In der kurzen Hosen tust sauber Zecken sammeln. Oh, das stimmt. Zecken waren dieses Jahr so dermaßen aggro. So, wo muss ich hin? Da! Lol. Das war leicht. So, han jetzt wieder die gsturen Weibsen da. Zerrissene. Oh, hat der Bärle auf. Da mein ich, ist a Bärle einerkommen und hat einmal gesagt, so, so nicht, Freunde der Sonne. Hey, so I found the campsite. It doesn't look good here. Doesn't look good. Some of their clothes are all torn up. And they're not there? Yeah. And the thing is, their entire campsite is wrecked. What happened? Ja, woher soll ich das wissen? Könnte ein Bär gewesen sein. Na, weiß nicht. Hab keine Ahnung, vielleicht haben sie sich gestritten. Na, das glaub ich auch nicht. Aber Hey, just look around, okay? See what the deal is. Mann, ich muss ein bissel schnell reagieren, ich muss jetzt erst mal nachdenken. Camera, right? Oh ja, stimmt. It might be a good idea to get a few snaps, just in case. Yeah, good thinking. Machen wir so. Snap! Snapshot! Einer gelangt. Zerrissene Kleidung, was haben wir da noch? Zelt der Teenager. Zerstörtes Zelt melden. Their tent looks like it's been through the shredder. Da ist Bier drin. Which would explain that scrap I found. What could have done that? Mr. Franks. Like a bear or Sekunde. Warte mal. Ha, da kann man kurz pausieren. Franks, du kriegst den Pausen-Mode. Mr. Franks! Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft. Das war die Privattröte. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mr. Franks. Übrigens an alle Mitglieder, die wahre Loyalität zeigt sich im August. Wer im August geht, ist raus. I don't know, it sounds crazy, but even a bull elk if it's off its rocker. Whatever did it, did not hold back. Ja, aber es schaut nicht nach Bärenkrallenscheiß aus. Das, glaub ich, hat man optisch, war das besser dargestellt. Oh, da haben wir was. Nachricht nehmen. Die wird erst gelesen. Hallo, Psycho. Hoffentlich bist du jetzt glücklich. Wir hauen ab und gehen zur Polizei oder so und erzählen ihnen, dass du dich am See an uns rangeschlichen und an unser Zelt und unsere Sachen kaputt gemacht hast. Aha. Und Höschen klauen ist echt pervers. Wahrscheinlich bist du ein Irrer, der mit seiner Axt Leute umbringt. Du wanderst sowas von ins Gefängnis. Hoffentlich war es das wert, uns wegen ein bisschen Feuerwerk dumm anzumachen. Arsch! Das ist nicht nett. Das ist nicht nett. Das ist jetzt ja richtig dumm, weil das ist ein anderer Typ, der in der Finstern umeinander leicht, der war's wahrscheinlich, nicht mir. Au weh, jetzt weiß ich, wo der Hase, jetzt schmeck ich schon langsam, wo der Hase hinläuft. So schaut's aus. Herr Kauldron, merci für den Zwickel. Ryu wins. Flawless victory. Fast das falsche Spiel, aber es ist fast. Voriges Jahr hast du mal einen Eiswürfel am Hirn gehabt. Das stimmt. Aber es ist, ich schau ein bissel, ja gut, ich schwitz schon ein wenig, aber es ist bei weitem nicht so schlimm. Bei weitem nicht so schlimm, wie das die letzten Jahre normal um die Zeit war. Ich geh im August in Urlaub. Ja, ja, das ist das Problem so ein bissel. Aufbewahren, halte ich. Melde die Nachricht der Teenager. Ja, das tun wir mal, aber sauber. Nee, nee, auf Tab. Warte mal, schließen. Wütende Nachricht der Teenager. They're gone, for sure. How can you tell? Well, the girls left someone, me, I guess, a note. Well, what's it say? Drin, jetzt müssen wir, oh, was? Sie rufen die Polizei. Sie denken, ich habe sie angegriffen. Threatening to call the police because they think I attacked them. Oh my God, well, did you? No! Nein, aber ich habe ihr Radio zerstört. Oh. No, well, hey, I didn't do this. Okay, someone or something went to town here, but it wasn't me. Because I told you to scare them, not assault them. Ja, Kim, chill, ich hab ihr ein Radio in den See geworfen jetzt. Stereo in the lake. Yeah, I really wish you wouldn't have done that. This is, I don't know, weird as hell, but it wasn't me. It's okay. I believe you. Weird stuff happens in the woods. It could be other campers. They could be having a bad mushroom trip. We really don't know. But they're gone. There's no way to call the cops. They're not coming back. And we can get to work. I'd really like to start enjoying a quiet summer. Ja, ich hätt gern Bock, dass mich keine Weiber der Pädophilie anklagen. Das wär toll. Tag 3, meine Damen und Herren. Was is denn jetzt da eigentlich los? Is jetzt um 9:45 noch schnell Donation-Eskalation ausbrochen, oder was? Herr von hinten, merci für den Zwickel. Voriges Jahr hast du mir, das hab ich noch gelesen. Herr Razer! Da, der Birger, mach weiter so, Grüße aus Regensburg. Schöne Grüße zurück nach Regensburg. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Hey, Henry? Haben's gesagt, geh zum Birger, da gibt's Depp. Depp wo? Die haben abgehauen, weil ich zusammengeschlagen hab, hast du gesehen? Why are you asking? Because I'm horribly superficial. Superficial heißt also oberflächlich, hab ich nicht gewusst. Wie Burnt Reynolds, kenn ich nicht. Wenn Tom Cruise einen attraktiven Zwillingsbruder hätte. Ja, so grässlich is er jetzt auch nicht. I could be Tom Cruise's good-looking twin brother. Oh, that's too bad. I read in People he's like 5 foot nothing. Yeah, well, you can't win 'em all. Okay, well, that gives me a good start. Now let's see. In my scope, I can only tell you're a white guy wearing shorts. It's hot. And maybe, by the way, I'm not white. It's not very, Did you just assume my Hautfarb? Or whatever they say. Oh my God, you are the whitest man. Wow. I don't need a spotting scope for that. And if not shorts, then what do you normally like to wear? Klamotten. Ich denke nicht wirklich drüber nach. Smokings, so oft wie möglich. Ich versuche gepflegt, also Smokings, nur. Ja, sobald der Stream aus is, hock ich wieder im Anzug. Tuxedos, as often as possible. Pelo! Ich bin wieder raus, haut's rein und der Wolfegg, mir schmatzen im Discord, pfiat eich. Hauen Sie sich hinein, Herr Pelo. Wurstbalkon. It is the peak of high society. Good to know, dear, yes. Now tell me about your face. I'm looking at you across the bar. What do I see? Das tät ich währenddessen ich mit dir telefonier. So. Oh, Mama, Mama. Oh, müssen wir jetzt flirten? Ich habe einen dichten Bart. I know it's not easy. A pretty thick beard. Siehst du das? Oh, have you always had a beard? Ja, bin so auf die Welt gekommen. For a while, yeah. All right. Deswegen hat Mama so blärt. I want to know about your eyes. Will wieder haken, ich bin rückwärts rausgekommen. I'm drawing you. I need to know. You're what? Is that okay? Don't answer. I'm gonna do it regardless. Fine. Your eyes, tell me. Meine Augen, stählern, glücklich, müde. Müde. Auch schon von Anfang an. Schon vom Start weg. They look tired, I think. Direkt vom Start weg. Yeah, you know, you hit a certain age and you think you're a younger person who just looks tired all the time. Speak for yourself, mister. Because life is a bitch. But I guess that's getting old. Well, some people might see distinguished. Okay, got it. Thank you, Henry. You get what you need? Absolutely. Und jetzt hockt sie daheim in ihrem Turm. Weißt du, was ich schon lange nicht mehr gesagt hab? Wenn du mal so drüber nachdenkst, hat jeder da herin mal, wenn du verkehrt rum rausgekommen bist, also jeder, der wie ich verkehrt rum rausgekommen ist, mal kurz seine Mama als Hut aufgehabt. Nur kurz. Denkst mal drüber nach. Mister Racer! Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss. Aber in den Chat, habe die Ehre, Racer, habe die Ehre, Mister Franks. So schaut's aus. Was tue ich jetzt eigentlich mit der Kandel da? Untersuchen, fallen lassen, weg mit dem Schuh, auf die Preise eh nicht. Was muss ich denn jetzt tun? Keine Ahnung, ich funke mal, oder weiß ich nicht. Was tun wir denn? Whisky, oh, den nehmen wir. Das können wir für später aufheben. Immer einbaggelt. Immer kurz einbaggelt. So. Was haben wir da? Brandmeldegerät, Brandbeil, Dingsbums, Wasserbehälter, Wasserbehälter. So. Ja, ich weiß auch nicht. Scheißhauspapier, untersuchen, fallen lassen. Das muss immer in Griffweite neben dem Bett liegen. Ja, du bist ein Pro-Gamer. Und eine andere Frage, die ich mir schon immer gestellt hab, ist, wenn deine Mama mit dir schwanger ist und die geht ins Freibad, bist du dann in einem U-Boot? Geht das ja als U-Boot oder als Echtzeit-Neoprenanzug? Wie ist da die Lage? Kann da mal jemand recherchieren? Zerbrochene Fensterscheibe, die müssen wir richten, oder was? Was ist denn meine Aufgabe? Ich hab keine Ahnung, ich hab nicht aufgepasst, weil ich wieder eine Scheiße gelabert hab. Fenster richten, schreibt der Jodel Max. Stop it, get some help. Taucherglocke, ja. Ja. Ja, ja. Ja. So. Können wir jetzt. Ja, wird nur schnell ein Short vor der Sommerpause. So, jetzt tu mal, was muss ich tun? Hat ebbas uffpasst? Servus, kann. Nein, die brauch ich net. Ich weiß net, was ich tun muss. Ich brenn. Was is das? Nein, die Seite, das weiß ich noch. Muss ich noch mal telefonieren? Hallo, muss ich telefonieren? Hallo, moin da. Feuerwachturm, da, der Details, Turm. Kann mir ebbas sagen, was ich tun muss? Unten gibt's Bredl. Okay, ich hab wieder keinen Stecker net uffpasst, weil ich wieder über die wichtigen Sachen des Lebens nachdenkt hab. Ja, muss man einfach mal so sagen. Kann ich nichts dafür. Ja, gehen wir Holz sammeln. So, kleiner Loading Screen. Es ist durchgestanden, dass du Bredl suchen musst zum Richten. Passt, merci. Fürs Fenster. Okay, haben wir wieder on track. Entschuldigung, ich bin kurz abgeschweift. Herr Franks, merci dir. Kuss auf die Nuss. Wo, Holz, ah, da. Holzbrett. Besorge mir Bretter. Ich brauch die Bretter! Wie viel Bretter? Eine Anzahl wär toll. Was? Du musst da drüber springen. Man kann da drüber springen. Oh, was haben wir da gefunden? Ist das eine Luke nach unten? Das ist doch eine Luke nach unten. Da liegt doch ein Toter unten, oder? Nein. Was war das? Beton? Melde das zerbrochene Fenster. Also ein Nagel. Nageln kann ich. So. Hab ich einfach Nägel oder nagel mer halt einfach eenen da vorn hin, den Forrest Burns. Ja, muss klar. Da ist noch ein Brett. Brett, das müssen klar die Bredl, das klangt doch locker für das scheiß Fenster da. Erzählen Sie mir doch nichts! Bretter, die die Welt bedeuten. Schwabing. Jetzt kommt der Wookie-Mann rein und schaut mir mein Bipperl weg. So, kann ich das jetzt einfach da hinnageln? Nein, brauchen wir noch was. Haben wir mir da einen Hammer? Haben wir mir einen, Entschuldigung, haben wir mir einen Hammer? Hammer! Oder ist das auch wieder unten? Muss ich da wieder unten umeinander zipfen oder was ist da los? Oder, weiß ich nicht, da ist ein Topf. Da hast du einen Topf! Ja, wie tu ich das jetzt? Muss ich das von innen machen oder was? Zerbrochene Fensterscheibe, Bretter anbringen. Ja, muss ich das von draußen machen? Ich hab doch grad von draußen hingeschaut, da ist nix gegangen. Nix ist gegangen! Nix! Ja, doch, da, jetzt geht's auf einmal. Was ist jetzt da wieder alles los? Herr Karl, merci für den Resub. Servus, Birger, bin einmal dabei. Kimbo, daheim, schönen Urlaub noch und schöne Grüße aus Oberösterreich. Kuss auf die Nuss ebenfalls, Hansi. Wenn ein Kind mit den Füßen zuerst geboren wird, hat es die Mutter für einen kurzen Moment als Mütze auf. Das ist genau, was ich grad gesagt hab, Hansi, aber danke. Wulfric! Wusstest du, dass der Politiker Hubertus Heil mal eine blühende Tenniskarriere hatte? Leider wurde aus dieser Karriere nie was, weil er nie gewonnen hatte. Wie auch. Kein Schiedsrichter wollte Spielsatz, Sieg rufen. Haben wir den nicht letzte Woche erst gehabt? Und auch von dir? Ich weiß nicht. Herr Platzgitter, merci dir. 20er ist zu viel, aber wem erzähl ich das? Du weißt es. Danke dir. Und der Günni! Ich bin Kopf voraus rausgekommen, hab ich dann meine Mama als Schlafsack hergenommen. Schöne Grüße aus Österreich, Rebecca und Günther. Becca und Günther, das müsst nochmal ihr zwei recherchieren. Günni, da legst du jetzt einfach nochmal rückwärts in deine Ader hinein und dann schaust, ich glaub, ist warm. Ah, Duke! Was ist denn jetzt los auf einmal? Jetzt ist 9:45 und ihr fangt so zum Umeinander donaten wie die Vollgasnarrischen. Was ist mit euch? Duke! Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, habe die Ehre, Duke. So sieht's aus. Skulls and Lace, hauen Sie sich hinein, habe die Ehren. So, ich muss jetzt da Bretten anbringen. Bretten! Verstehen Sie? Bretten! Jetzt darf ich ja gerne in die Runde hineinfragen, dass wenn wir mir da so um 10, kurz nach 10 aufhören, wie lang dass wir dann noch brauchen, bis wir fertig sind. Aber dann verzählt mir der eine 3 Stunden, der andere 4 Stunden, da achte ich, wir haben bei 21 Prozent. Well, you've been the one giving me tasks for 2 days straight. Oh ja, stimmt, wir kriegen wieder eine Aufgabe. What's next is you sit in that room until September 1st and call me at the first sign of smoke. Dere, ich bin der Alte von der Aki. Okay. Ja. Nicht von der Ika? Why don't you let me know when you're mentally Aki, Ika, kann sich kein Mensch merken. And I'll give it to you. Packen wir's an! Was packen wir denn an? Okay, ich bin bereit. Okay, I think I am ready to tackle my long-term commitment of keeping this national forest safe from total destruction. I am glad to hear you've really thought this through. Natürlich. Of course. Natürlich hab ich das durchgedacht. We've issued you a comfy chair to sit in and everything. You know, it's not really that comfy. I mean, it's wooden and there's no padding. I think I actually got a splinter in my thigh this morning. Heißt Oberschenkel, Thigh? Hab ich auch nicht gewusst, schon. Well, regardless, take a seat. The forest depends on you. Was soll denn jetzt? All of a sudden we skipped 6 days. What? Okay, hi. Lecker Sandwich. Sendelwix. Hello, Henry. Having a nice afternoon? Hello. Ich mag mit dir nimmer reden. Ja. Männer sind primitiv, aber glücklich. Ja! Not too bad. I could get used to it out here. That's nice. Look, I called with bad news. Two young women, Chelsea Stevens and Lily McLean, were reported missing. They've got parents out in California who haven't heard from them in a week. They were supposed to meet an aunt down in Cody. If they're the girls from last week, then you're probably the last person to have seen them. Oh oh. Ich lasse mich gerne befragen. Ich hab nichts getan. Das war Zufall. Ich lass mich gern befragen. You should tell whoever that I'm happy to be questioned. I yelled at 'em, but that's it. Look, it's not gonna be an issue. I mean, if they turn up dead, then maybe. Should I just not say anything and save us the trouble? Na, was? Wie, was? Nix? Ja, lieber nicht, du solltest besser melden. Na, dann meldt ma nix. Lieber nicht. Yeah, Teppich auf, einikehren, das is gut. Yeah, that's what I was thinking. All right, Henry, thanks. Enjoy the sunset. Ich enjoy the sunset. Tschüss. Hat schon wieder 6 Tag geskippt. Mister Franks, wo sin die Depp? Ja, ich arbeit dran, die han jetzt tot. Henry. Die han jetzt gestorben anscheinend, aber mir waren wir's nicht. Wir waren das nicht. Diggi, nicht mein Problem. Küsschen aufs Nüsschen, Birger. Küsschen aufs Nüsschen zurück. Antwortet Delilah. Ja, ja, wo? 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 Ah, da. Mach ja das Licht da. Was ist? Hey, you big dumb idiot. Oh Gott, das hört sich an, als hätt ma grad gevegelt. Hi, Julia? Du bist das Riesenrindvieh. Süße, es ist spät. Oh, oh, wir haben schon knietief in der Scheiße. You're a big dumb idiot. Oh, baby, you sound tired. Oh, das ist tatsächlich Julia. Was? Are you having a nice time? Mir geht's gut und dir? Ja, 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 hier passieren seltsame Dinge. I don't know. Was ist jetzt? Weird stuff going on. Mit dem doch dreimal oder so. I'm sure it'll be fine. Well, I'll let you get back to sleep then. Okay, Jules. Julia! Delilah seems nice. Sure. Bye, baby. What? Alter, jetzt haben wir aber Meter gemacht, dass du sagst, gibt's, das haben die Meter gemacht. Wo haben wir jetzt wieder? Okay. Mittlerweile müssen wir ja die ganze Map abgelaufen sein, obwohl wir eigentlich nicht abgelaufen sind. Besorge Vorräte im Norden. Is it too much of a pain in the ass to bring supplies all the way up to our towers? Well, I get my stuff hand delivered. Einfach straight Richtung North. It's the perks of a decade of service. Let's go north. You're out hiking in 90-degree heat and I get to do crosswords. Isn't life miserably unfair? Seit ich in Ägypten war, sag ich, dass 30 Grad gar nicht so schlimm sind. It's not just for you, okay? Other lookouts, biologists, a few people get their food there, and I don't want to have to call in for more. There should be loads of good stuff, though. Beans, prunes, jerky. Beans, prunes, jerky. You know, my sister eats six prunes a day. Jetzt hätt ich auch gerne einen Eimer voll Beef Jerky. Hätt ich jetzt auch gern. She's, like, really precise about it. Kann man wegfressen. She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function. Rauchen Sie wieder Birn voll, das funktioniert. Der Aki-Chan schreibt: Juke ist mein Schatz, habe ihn überredet, dich zu abonnieren. Schaut deine Streams jeden Abend nach der Arbeit, daher kenne ich dich. Durch dich lerne ich endlich Bayerisch, komme ursprünglich aus Rheinland. Arbeitszweck. Also niemand verlangt Boarisch in Schrift. Aber wenn's ein wenig besser wird mit dem Schwatzen, ist meistens auch schwierig, dann leiste ich gern meinen Beitrag. Kuss auf die Nuss. Schluss mit diesen hohen Beträgen. Jetzt sind wir beieinander. Jetzt sind wir beieinander. Aki Duke. Ich nenne euch einfach Aki Duke. Oh, ich muss antworten. Ich sollte nicht hier sein. Ich sollte nicht hier sein. Yes, you should. No, I just ran away from my problems. No, you didn't. We all fuck up. Look, so, a couple of months before I took this job, I... Javier. I was with this guy, Javier. Javier. He's incredible, caring, sexy as hell. He was a driller down in Casper. We dated for almost 5 years. I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School. Wer datet denn 5 Jahre? Was ist denn das wieder für eine Nummer? I wanted to be an instructor so badly. And I was sure I was going to marry Javier as soon as I could be bothered. WOLS was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose. Then Javier's brother got killed working in Gillette, and Ich bin einfach stark. Einfach mitlesen. I didn't come home. Javier said it was fine. He'd go to the funeral, take care of his mom, stuff like that. It'd be easier solo. When he came back, he left me. I came out here. I lied and told my sister he fucked our neighbor. I've just Was is denn sie wieder für e Hur? lied about it for over 10 years. And for some reason, I wanted you to know. Ich glaub ihr kein Wort. I figured you've told me so much about you, so, you know, there's something about me. We both fucked up. Da wird's am Schluss noch. Kannst du sagen, was du willst. Found the supplies. Hab die Vorräte gefunden. Oh, good. Enjoy. Was is das da drin? Halber die Sau oder was? Wie soll ich das aufmachen? Also jetzt geht's ja vor mir auf. Eins, zwei, drei, vier. Da is wirklich einfach mit eins, zwei, drei, vier alles zu. Oh, was haben wir da? Two-Forks, Moss Pick und Spruce. Ja, das nemm ich. Lebensmittel für Feuer, Wachturm, Two-Forks. Ja, das nemm ich mit. So, Feierabend. Rückkehr zum Turm melden. All right, I got everything I need out of here. Kiste geht Kiste. Herr Binner, schön aufpassen. Just yours, right? Who do you think I am? Jetzt springen wir vielleicht gescheit. Jetzt sind wir seit 2 Monaten in diesem Bunker da oben drin. Jetzt springen wir vielleicht gescheit umeinander. Ich hätt jetzt gern einen Cliffhanger langsam aus hier. You've got a front row seat for what might be the biggest fire of the year. Ach du Scheiße. Yeah, it's really going. I'm gonna call it in. They'll send in a hotshot crew for some suppression, but I bet we'll be stuck with her for the rest of the summer. And Das ist krass. She doesn't have a name yet. I usually think of something funny or something practical or a little risque when coming up with them. But why don't you do the honors? Wie wäre es mit Das große Feuer? Flapjack Fire. Wie wär's mit Delilah? No ideas, huh? Doch, ich hab eine Idee. Da. Nice name. Weil ich dir kein Wort glaub. No, you big dummy. Big Dummy. I was kidding. Ich sag das dir immer. Ich bin so gespannt, was da stinkt in dem Spiel. Irgendwas stinkt. Irgendetwas stinkt. Die Delilah ist nicht echt oder irgend so ein Scheiß. The June Fire. Even though it's July. I like it. Ja, was soll ich jetzt machen? Soll ich wingen oder soll ich's ausblasen oder was ist denn? And you know what my favorite thing to do is? Was kommt denn jetzt? Was sie am liebsten da unten? Was denn? What's that? I love to take a bottle of whatever I have on hand, plunge it deep into the water, and let it chill in there all day. And then, on nights like tonight, when it is so disgustingly hot, I have something nice and cool to drink. I learned that from my sister in Santa Fe. She'd do that with a bottle of tequila near her house and make margaritas the size of your head. You'd like it there. Sicher, ich habe schlechte Erfahrungen mit Tequila gemacht. Same here, nehme ich. I've had one too many bad experiences with tequila. A little reticent. Das war immer der Endgegner. Tequila war immer der Endgegner. Wenn's mir einen Tequila herscheißt, ist klar. Wahrscheinlich auch heute noch. Yeah, maybe. Are you looking at the fire? No, I'm not. You should. Let me know when you are. Ja, du, ey. Okay, I'm looking at it Was möchtest du denn? I love how they look at night. During the day, it's just smoke, but when the sun is down, you can just get lost. Yeah. Ja. I'm glad you're here. Me too. Da wird sich angeschmuckt. Ich sag das, wie es ist. Ich werd alles daran setzen. Lastragel, servus Birger, wie ist die Wertung für das Game bis jetzt? Ich kann's nicht einschätzen. Probably been a while since you've connected with someone the way we have. I don't mean to get all heavy, but it's been really nice. I wish I was over there. Jetzt geht's aber sehr schnell zur Sache, gute Frau. I wish you were too. We could sit outside. We could talk without these radios. We could, you know. Was könnten wir tun? What? What could we do? Well, let me tell you. Wir haben ja da gerade richtig hart am Scheiße bauen, das sag ich. You're going fishing without a license? It's one fish, and I'm sick of all the stuff I got to eat. Well, I won't tell anyone you're a poacher. That reminds me, Jetzt gehn mer fischen, oder was? Lass, Dragel, ich kann noch nix sagen. Problem bear they're trying to keep tabs on. Die labern aa die ganze Zeit. Ich mag jetzt. And just let me know what you find. There was a crew burning fire lines out to the east, and, you know, I think sometimes it riles up the wildlife. Suche am Seeufer nach Bärenfährten. Problembär? Problem bear? Fuck that. I am of the opinion that they are all problems. Come on, please. Yeah, well, I've seen what they can do to a tree, and trees aren't even food. Thank you, Henry. Yeah, yeah, yeah. Okay, ich muss jetzt irgendeine Scheiße nachschauen, ob ich das richtig gesehen hab. Kann ich jetzt nimmer auf Karten schauen, oder was? Weglegen, halte E. Machen wir so, Suche am See, am Seeufer nach Bärenfährten, okay. Mister Lars Dragel, wenn ich da jetzt eine Wertung abgeben muss, ich kann's dir nicht sagen. Es ist, glaub, ein schön entspannendes Spiel bis jetzt zum Genießen und Zuhören. Und so unfassbar viel ist noch nicht passiert. Ich find, der Aufbau der Geschichte ist ganz nett. Mit den Kinder und dann springst du weg und auf einmal schaut's so aus, als wärst du gewesen und so. Ich bin so gespannt, wie diese Geschichte einfach ausgeht und weitergeht, die dann für den großen Zuspruch dieses Spiels dann verantwortlich sind. Ding ist ja doch schon 8 Jahre alt fast, oder 7,5 haben wir vorher gesagt. Und hat 70.000, 75.000 positive Bewertungen auf Steam. Und die kommen ja nicht einfach so zur Gaudi. Das passiert ja nicht einfach so. Was ist da? Was ist da? Klemmbrett! Was für Klemmbrett, Alter? Was ist das? What the, Dee, I found a clipboard down here and there's something strange going on. At the lake? What's up? Someone has written down what we said to each other, have been saying. That doesn't make any sense. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you, not in the same way. No way. Wait, hold on. Something's out here. Quelle des Seltsamsten. Henry, I'm worried. You didn't find and eat any mushrooms, did you? I mean, they can be fun, but also, you know, devastating. Da, das, was der Bavarian Dream schreibt übrigens einmal. Regardless, just let me know, okay, Buckaroo? An dieser Stelle, Oh God. smasht mal den Like-Button. Da geht mehr. Ihr wisst es. Und das Spiel ist's wert. Ich vielleicht nicht, Spiel schon. Los. Haben wir da unseren Cliffhanger? Likes werden Zuschauer, nicht Realtime aktualisiert. Das stimmt. Was haben wir jetzt da? Boah, leck, bin ich jetzt da gekommen. Komm, leck! Henry, are you there? What happened, Henry? Holy hell, I got hit in the head. Punched or something by someone. Are you serious? What the hell is going on out there? I don't know. Jesus Christ. Let me get this straight. You found a clipboard with, what, transcripts of our conversations? What else is on it? I don't know. It's gone, along with the radio of theirs. You know, somebody out here could have just killed me, Delilah. I don't... What the fuck is going on? What's Wapiti Station? I don't know. I saw the name Wapiti Station right before I was cold-cocked. Does Wapiti Station mean anything to you? Wapiti Meadow. Maybe it's Wapiti Meadow. It's on our maps. It's not too far from where you are right now. It's north of the lake. It looks like there should be a trail somewhere on the north shore of Jonesy Lake. I'll start hiking that way now. God damn it, my head. Are you sure you saw what you saw, Henry? Maybe you pissed off some more campers and they came back to sucker punch you. Look, I know what I saw. Okay, it was our words with initials for our names, H and D, clear as day. And you've been feeling okay? I feel fine. Okay. Okay, I'm sorry. I believe you, but that conversation was from 2 weeks ago. I know they were. So what's to say that they don't have transcripts from 3, 4, or 5 weeks ago? Our entire relationship, friendship, our whole summer. Someone is out here with a walkie-talkie, taking notes and talking to God knows who. What the hell do you think is going on at this place? Apparently a lot of following you around taking notes, which is unfucking-believable, Henry. Yeah, you're telling me. All right, I'm on my way to Wapiti Meadow. I'll let you know what I find. Okay. There's got to be a reasonable explanation. Also, I'm gonna call around and see if anyone's had anything weird happen to them or seem spooked. I don't want to make this bigger than it is yet, you know? Yeah, understood. Yeah, okay. Hike safe. Tja, wenn wir nicht da unseren verdammten Cliffhanger haben, meine sehr verehrten Damen und Herren. So, wir haben aufs Maul. Ja, besser wird's nicht. Besser wird's nicht, Freunde der Sonne. Schön, wunderbar. Herzlichen Glückwunsch. Das war Firewatch für heute. Es geht weiter am Mittwoch um 20 Uhr. Schöner wird's nicht. Also besser geht's nicht. Tut mir leid, es tut mir jetzt auch weh, ich möcht halt wirklich weiterspielen, aber besser wird's jetzt nicht. Das war, aber genau so was hab ich mir gedacht, so, oh ja, da strawanzt jemand umeinander und macht Scheiße und keine Ahnung. Und schöner wird's nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bevor Sie wieder alle instant nach dem Gameplay schleichen, please smash the like button, wenn euch gefallen hat, was Sie gesehen haben. Wir spielen weiter am Mittwoch um 20 Uhr und dann spielen wir das Ding fertig, egal wie lang's dauert. Ich denke mal, maximal können wir nur 3 Stunden dauern. Ich hab am Anfang ein wenig viel umeinander pimmelt und so, aber wenn wir sonst dann nicht so dahingemütteln, wären wir schon fertig am Mittwoch. Also am Mittwoch dann keine Cliffhanger. Aber das passt jetzt so perfekt um kurz nach 10. Weißt du eh, was ist. Bis Mittwoch, muss um 5 raus, gute Nacht. Reise, hauen Sie sich eine hinein. Ich wünsche Ihnen, so gut aufzustehen, wie es möglich ist. Kuss auf die Nuss. Wer noch kein Abo nicht da lassen hat, hauen Sie ein Abo rein, Küsschen aufs Nüsschen. Und wer schon ein Abo da hat und noch nie nachgeschaut hat, check die Glocke neben dem Abo. Ob du auch bei allem benachrichtigt wirst, was ich auflade und nicht bloß bei Sachen, die YouTube meint, sie sind gut für die. So. 456 Likes, da geht mehr rein. Da, was der Lausbub sagt, das ist richtig. Ist echt schön zum Zuschauen. Es ist genau das schöne, gemütliche Spiel, das ich mir erhofft hab. Ich mein, natürlich hab ich schon mal irgendwo 3 Minuten Gameplay gesehen. Ich hab gewusst, dass man da umeinander läuft und man telefoniert dann mit der Alten. Aber mehr hab ich auch nicht gewusst. Und so entwickelt sich halt diese Story eigentlich. Ich mein, wir wissen ja gar nicht, ob die Delilah echt ist, da oben in dem anderen Turm, sondern ob das die Komplizin von derer ist, die uns da niederprügelt. Oder der Superspion von der Julia daheim, die nachschaut, ob man mir Fremdgehdaten irgendwo in die Wälder dreht. Oder was weiß ich was für ein Scheiß. Krass, in einer Minute nach dem Spiel haben sich gleich mal fast 100 Leute verpisst. Hey, Leute, das ist aber schon immer so. Das ist aber schon immer so. Ich muss mir vielleicht einmal angewöhnen, dass ich, bevor ich das Spiel ausmache, in die letzten 10 Sekunden sage: Hey Leute, bevor ihr euch alle wieder schleicht, smash the like button. Und dann man vielleicht noch 20 mehr kriegen. Ja? Aber das ist halb so. Das ist halb so. Ich verabschiede mich in meinen Schönheitsschlaf. Gute Nacht, Olivia, hauen Sie sich hinein. Like, meine Leut, bis Mika hat Riesen, Ausrufezeichen, Cap Community langsam. Oder ist es schwer, nicht zu spoilern? Bitte, versaut's mir das Spiel nicht. Ich weiß wirklich nix, was passiert. Ich stell bloß laut meine Theorien an. Also, ich glaub nicht, ich denk halt so, das Spiel hat so brutal viele gute positive Bewertungen, dass das bei der Einfachheit dieser Geschichte, da ist einer, der hat die zwei Mädels umgebracht und dann ist er da und beobachtet uns, dass das das Einzige ist. Sondern dass irgendwas nicht stimmt. Ich warte halt auf einen Plot-Twist, auf einen richtig guten. Und ja, das kann alles sein. Keine Ahnung. Aber bitte spoilert's mich nicht und auch die restlichen Leute nicht, die das Spiel nicht kennen, das war halt das Allerletzte. Aber ich kann's schon verstehen, Herr Nexus Band, Alter, ist das schwer nicht zu spoilern. Einfach gar nix sagen. Haben wir erst bei 120 Prozent umeinander. Ja, grob. Es ist ein mega Spiel, aber 3 Stunden ist arg sportlich. Wie meinst, 3 Stunden ist arg sportlich? Dass ich mein, dass ich beim nächsten Mal innerhalb von 3 Stunden fertig bin? Also es steht überall, dass die Main Story 4 Stunden dauert, wenn man gemütlich durchläuft. Und die How-Long-to-Beat-Angaben sind normalerweise sehr akkurat. Ich leg dann meistens nur so 10 Prozent drauf, weil durch den Stream dann wieder umeinander blödelt und was weiß ich, brauch ich immer länger wie Offstream mit alle Spiele. Aber normal nie recht lang. Kriegen wir schon hin. Na, dann müssen wir da öfter mal einen Sprint reinhauen. Wahrscheinlich ist er einfach schwerst alkoholabhängig. Ja, kann ja auch sein. Wir haben ja ein Alkoholproblem. Vielleicht haben wir gar nicht da und träumen die ganze Scheiße. Vielleicht haben wir die Julia und träumen oder was weiß ich. Genau, ich hab beim gemütlich Spielen deutlich länger braucht. Ja, ich glaub, wenn man wirklich alles durchsucht und so, vorher hat irgendjemand was geschrieben, man kann da alle Bücher suchen und so. Und wahrscheinlich dann in den Turm ins Regal werfen. Ja, dann ist schon klar, dass du da 10 Stunden brauchst dafür. Dass du in den 2 Monaten Spielzeit nie auf die Idee gekommen bist, bei der anderen vorbeizuschauen. Herr Friedhof, es stimmt. Da hast du recht. Da hab ich vorher mal kurz drüber nachdenkt und hab's aber nicht gesagt. Das, was der Friedhofsgärtner schreibt, dass mir in dene 2 Monat, wo mir jetzt in-game han quasi, nicht einmal auf die Idee kommen, dass mir zu ihrer in das Waldstückl ummigängen. Boah, leck, nix Mercedes, sondern Merci. Was? Herr Christoph, so, gerade erst dazugekommen, werde ich jetzt bis zum Schluss schauen und dann noch von vorne anfangen. Mercedes für deinen goldenen. Herr Christoph, guter Name, by the way, und 1986 nur ein brutales Jahr hinten noch, ja, ich hab's schon verstanden, das passt schon. Man kommt gar nicht ummi. Nein, also mir in-game, da können wir natürlich nicht ummigehen zu ihr, aber in der Geschichte, die mir da spielen, dass da keiner von denen auf die Idee kommt, hey, treffen wir uns da mal an der Grenz und, ja. Oder vielleicht ist das ja auch passiert seit dem letzten Zeitsprung. Wissen wir, werden wir noch herausfinden. Ich glaub, das werden wir alles am Mittwoch herausfinden. So sieht's aus. Ich hab mir das Spiel tatsächlich lang aufgehoben, ewig lang auf die Listen gehabt und wollte es dann genießen. Herr Nexus Band, so geht's mir ganz genauso. Ich glaub, ich zieh das Ding seit 5 Jahren durch die Sommerstreams, weil ich mir das speziell für den Sommer aufgehoben hab, mal einfach um so eine Woche zu füllen wie halt jetzt die. Und hab's immer wieder vergessen und nimmer dran gedacht und dann war auf einmal wieder vorbei und irgendwas anderes gesucht und wieder vorbei. Und diesmal hab ich mir letzte Woche am Mittwoch haben wir Hello Kitty Big City gespielt, was übrigens ein super cutes Spiel war. Und für das, das hab ich mir nicht gekauft, so, ich find nämlich 25 Euro dafür ein bissl viel. Da hab ich mir einen Game Pass gegönnt. Ist der teuer geworden? Der hat normalerweise, glaub ich, 9,99 gekostet, jetzt kostet er, glaub ich, 11,99. Was immer noch ein Witz ist für das, was du kriegst, aber trotzdem, er ist teurer geworden, um 20 Prozent. Und hab da mal natürlich dann durchgescrollt, was es so gibt, und dann hab ich das Firewatch-Logo gesehen und mir gedacht, ah, fuck, Alter, das gibt's ja auch noch, stimmt. Da düdeln wir rein. Gleich mal auf die Liste und ja, und eventuell spielen wir nächsten Montag nochmal eine Runde, das ist der letzte Gaming-Stream eigentlich. Nächsten Montag oder Mittwoch machen wir Blädschmatz, wie wir's allweil machen. So, der letzte Stream vor der langen Sommerpause. Schmatzen, was war, was ist, was däm oder was weiß ich, was wir däm. Und schauen wir, was wir nächsten Montag mit däm. Vielleicht spielen wir da nochmal eine Runde Chained Together. Weiß ich auch noch nicht sicher. Schauen wir mal. Alter, du weißt gar nicht, was noch auf dich zukommt. Nicht einmal sehen, da, wenn ich mit Filmen bei der Birgerin so anfange, wenn ich einen ultra guten Film gesehen hab, was nicht oft vorkommt, weil irgendwie so ist bloß noch Scheiße, und sag dann, oh, die musst du anschauen, weil, wie zum Beispiel The Last of Us. Ja gut, da weiß ich jetzt natürlich auch, was in der Serie passieren wird. Wir haben das zweite Spiel gespielt. Einen zweiten Teil vom Spiel gespielt. Und ich bin gespannt, wie sie das in der Serie umsetzen. Dass es sich so asozial anfühlt wie im Spiel. Und vor allem der Hassturn zwischen den zwei so rüberkommt, wie es im Spiel war. Und da von der Serie, da hat sie Staffel 1 gesehen, sie kennt natürlich die Spiele nicht. Staffel 1 hat gesehen, gefällt ihr super gut und ich sag dann aber, Alek, du musst warten, bis Staffel 2 kommt. Genauso wie du jetzt da gerade, du weißt ja gar nicht, was auf dich zukommt. Und da sagt sie schon so, halt dein Maul, ich mag überhaupt nichts wissen. Weil 2 Sekunden später rutscht mir dann irgendwas aus, darum fangt's gar nicht erst an. Nicht spoilern. Ja, ich spoilere auch, wer jetzt da herin ist, ich spoilere nicht, was in The Last of Us 2 passiert. Und von dem, was ich jetzt gerade gesagt hab, kannst du nichts ableiten, was passiert oder passieren wird, weil sich das über das ganze Spiel zieht. Vergiss es. So, wie schauen wir jetzt da aus? Ich hab mir das Spiel noch nicht gelesen und reden, ja, reden, nee. Birger Bitches Shirt jetzt! Ja, machen wir da so zwei Töpfe rum. So, gute Nacht, pfiat di Birger, super Stream, super Spiel. Nick, das freut mich. Schlafen Sie gut, gutes Nächtchen. Meine bessere Hälfte ist genauso. Ja, ich kann's auch nur verstehen. Ich hasse auch. Weißt du, was ich, ja, ich kann das jetzt auch nicht in die Kamera rein erzählen, weil, also gut. Wer von euch den Film mit dem Denzel Washington, fuck, wie heißt dann? Ich kann jetzt nicht sagen, wo er, weil das der Spoiler ist. The Book of Eli. Wer von euch The Book of Eli noch nicht gesehen hat, schalt jetzt aus. Ich zähl bis drei, dann erzähl ich den Major Spoiler, den ich ihr da erzählt hab. Und für das hasst's mich heute noch. Das war vor 10 Jahren oder so. Drei, zwei. Mache mer's so. Wer da noch da bleiben mag. Ich zähl von drei runter, wenn ich bei drei bin, dann sag ich kurz, was der Spoiler ist. Dann zähl ich wieder bei drei und dann könnt ihr den Ton wieder einmachen. Mache mer's so. The Book of Eli. Denzel Washington, übrigens großer Schauspieler. Ja? Weil wir haben wieder kurz beim Thema so, weil es keine farbigen guten Schauspieler gibt. Gabbert. Ja? Also wurscht. Grandioser Schauspieler, meine ich wirklich ernst übrigens. Also jetzt passt so auf. Spoilergefahr für Book of Eli. Eins, zwei, drei. Ich hab ihr freiweg gesagt so, ja, der ganze Film ist so, der ist super gut, aber du kannst leider bloß einmal anschauen, weil sobald du weißt, dass er blind ist, ja, ist irgendwie komisch. Und dann, ja, dann weißt du's halt vorher schon, das ist irgendwie komisch. Eins, zwei, drei. Kennst du wieder einmal. Und für das hasst's mich heut noch. Wer da jetzt selber den Ton nicht ausgemacht hat, der ist selber schuld. Okay? Also guter Film, kann man sagen. Wer ihn noch nicht gesehen hat, unbedingt anschauen. Ich glaube, gibt's sogar auf Netflix. Ist es das mit dem Ring und mit dem Vulkan? Nein, das ist The Book of Gollum. Karin na schreibt: Gute Nacht, schöne Grüße aus der Oberpfalz, kannst du Alex grüßen? Schatz, ich lieb dich. Oder bitte. Ja, ist einmal andersrum. Ja, das ist nicht, da möcht nicht einizipft werden, da möcht aufgekaut werden. Alex, viel Spaß. Und gute Nacht an Carina Nana. Bitte Info, wenn Spoiler vorbei. Schreibt's mal in den Chat, der Spoiler ist vorbei. Ich sag nix mehr dazu. Oh, ist der Trenja, der oder die Trenja, weiß man nicht, selber schuld. Hey, ich hab euch echt gewarnt. Ich hab echt. Ich weiß jetzt auch nicht, warum dann einfach der Ton anlassen wird, wenn man sagt, na, nicht spoilern, nicht. Oh, er verzählt mir seit 5 Minuten, er spoilert, wenn er bis drei zählt. Oh nein, ich möcht's nicht wissen, ich möcht's nicht wissen. Ah, der X-Button, ne. Oh nein, der X-Button, ne. Jetzt hat er mich gespoilert. Oh. Nitro King. Spoiler ist vorbei. Folgendes wurde gesagt in The Book of Eli. Na, den wir gar nicht weiter. So, was haben wir heute mit denen? Heute hören wir mal vor 10:45 auf. Haben wir schon lange nicht mehr da. Ha? Ich bin eh schon so halber im Urlaubsmodus. Ich schwelge in Gedanken schon so mit Piña Colada am Strand, Alter. I fucking love it. Was, Mittwoch ist Deadpool-Time? Kommt Deadpool? Kommt das nicht? Kommt der schon im Juli? Ich hab gemeint, der kommt am 24. Juli. Nicht am 24. August. Da muss ich schnell schauen. Holy shit, tatsächlich am 24., okay. Ha, schau her, haben wir wieder ausgesessen. Ha, ins Kino gehe ich aber sowieso nicht. Entweder setze ich meinen Piratenhut auf oder ich sitze aus, weil mittlerweile Filme eh innerhalb von gefühlt 3 Monaten auf Amazon oder sonst wo zum Kriegen sind für den gleichen Preis. Da, wo ich mir nicht irgendwelche Arschlöcher beim Lachen die ganze Zeit anhören muss oder Leute, die in einer Popcorn-Tüte umeinander greien oder 4 Stunden lang das Maul nicht halten können oder sonst irgendeinen Mist. Bin leider nimmer so der Kinogänger. Das ist schade. Nein, ist eigentlich nicht. Ja, Mittwoch Deadpool, wir gehen gleich mal zu 10 ins Kino. Ja, kann ich nimmer. Da flippe ich aus. Weil keiner die scheiß Schnauze halten kann. Flippe ich aus. Der Simato schreibt, also ist Book of Eli ein sauguter Film, kann man sich den geben? Ja, ich finde schon. Ich finde schon. Ich finde Deadpool so hart overrated, finde ich überhaupt nicht. Das ist das einzig Gute, was von Marvel noch übrig ist. Und ich hab finstere Befürchtungen für Mittwoch. Ich mag jetzt da keinem den Tag versauen, aber ich hab finsterste Befürchtungen für Mittwoch, weil sie bis jetzt noch jeden Marvel-Film versaut haben seit Endgame. Jeden. Außer dem neuen Spider-Man No Way Home. Das ist der einzige Marvel-Film, den ich mir geben kann. Alles andere ist dermaßen unterirdische Scheiße, dass es zum Kotzen ist. Aber da haben wir schon ein paar Mal drüber geredet. Ja, und selbst der Guardians of the Galaxy ist nicht so gut wie die ersten zwei. Finde ich. Ich glaub, da bin ich ja nicht allzu weit von den Meinungen der Menschen entfernt, hab ich das Gefühl. So, bevor ma jetzt noch weiter umeinander spoilern, jetzt schleichen ma uns. An den Rest, der noch da is, wenn er's nicht eh schon tut, smash the like button. Es war mir ein Fest. Ich hab euch heut nicht so belustigt, aber der Henry, niemals vergessen, kurz einmal hast du der Mama das Hut aufgehabt, das ist die allerwichtigste Erkenntnis. Und bevor sie den Hut aufgehabt hat, warst du in einem U-Boot. Und jetzt schauen ma, dass ma uns schleichen. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Da is es ja, glaub ich, auch wieder so ein bisschen am Schluss aus dem Ruder gelaufen. Ich weiß nicht, was in dem Juli los ist, aber entweder hat jeder Urlaubsgeld gekriegt oder im Lotto gewungen oder was weiß ich. Hast du den letzten Trailer schon gesehen zu Deadpool? Nein, ich schau mir die Trailer nicht an, weil da mittlerweile, wie viele Minuten Trailer haben da mittlerweile da von dem Deadpool-Film? Eine Viertelstunde? Dann brauch ich gleich gar nicht mehr ins Kino gehen. Ich hab nur den allerersten Trailer gesehen. Mehr schau ich mir nicht an. Einen Film schau ich mir so und so. Steht Deadpool drauf. Deswegen bin ich noch so guter Dinge, dass ich sag, eigentlich muss es ein Riesenscheißdreck werden, aber es hat die Chance, dass das gut wird. Schauen wir mal. Schauen wir mal, ob sie einen Stecker aus dem Arsch kriegen. Das war mir wichtig. Und am Schluss ist der Wolverine vor mir Schwarzer. Ja, aber es ist eben, es ist. Der Karl schreibt Spodermann. Spudermann. So, ihr Zeit. Dankeschön für die ganzen Donations. Herzlich willkommen an die ganzen neuen Mitglieder. Ich hoff, die sind noch da. Danke dafür. Welcome to the squad. Danke an die alten Mitglieder. Triple F an die Moderatoren. Und jetzt schleicht's euch und zehnt's bitte in den Wald nicht, weil sonst kann ich nicht schlafen und die Leila geht mir den ganzen Tag auf den Sack und jetzt schaut's, dass lang gewinnt's. Habe! Ah, das war eine schöne Tröte, schau her. Gute Nacht, ihr Bachel. Wieder schauen. Das, ja. Nur in dieser Community. Weiß er, was wissen, wahrscheinlich, außer vielleicht Aki-chan, was er jetzt da geschrieben hat. Spodermann. Und damit schleichen wir uns jetzt. Merci für dein Zwickel. Und an alle anderen auch. Habe die Ehre. Oh, das hab ich schon lange nicht mehr so gesagt. Wie in einem Video. Habe die